Bin ich gspannt, ob des funktioniert. Timmy Boy kann schun widder net warten. Bin ich gspannt, ob des funktioniert. Ich hab en super tollen Button hier eigericht. Button wo? Stream Start? Start da der richtige Stream. Des war en großer Vorteil. Tatsächlich! Ob du's glaubst oder nicht! Tatsächlich! Jetzt mal so, Timmy Boy, merci dir, Popoman. Hab ich! Ich bin's, ein Birger an einem zauberhaften Mickerabend mit einer weiteren Runde The Last of Us 2, ne? Ja, sicherlich, bei de Schembler hammer, bei de Fetten und de Zreißer hab ich gehört. So schauen mer aus. So, jetzt grießen mer erstmal en Haufen, damit nix passiert. Ein Habe die Ehre an den Samus, an den Leckman, an den Arsch, an den Mindmaker, an den Real Gurkel, an die Farbdose, an den Sprenger, an den Sneeve, an den Capricorn, an den Flipnase, an den Klaus, an den André, an den Christian, an den Bünger, an den Baumgarten, an den Farnen Moonfire, an den Batman, an den Forest Squad, an den McCloud, an den Varia Dragon, mit den ich irgendwie mit dem Dragon 5 verwechsel, ich weiß net warum, die gibt's ja immer en annern Namen. Dragon erinnert mich so stark an Buttergolem. An den Schotte, an den Tor, an den Sepp, an den Spammer, an den Hobbit, an den Lausbauer, an den Basti, an den Sepp-Spieler, an den, ich kann's net lesen, weil's so schnell is. Den Nick, an den Dagger, an den Fighter, an den Neobit, an den Benny Hill, jetzt mag ich nimmer. Weil's mir einfach wurscht is. Dragon Sepp! In The Last of Us heißt das Shambler, in GTA, das is Heißen Shambler, in GTA VI sind's diverse NPCs-Letter. Ja, ich hab's schon gelesen vorher. Schauen mer mal, ich bin auch gespannt, das ist das Erste, was wir testen werden, wenn GTA rauskommt. Durch wie viel diverse kommen mer durchfahren, bevor das Auto hin is. Bevor es raucht. Bevor es raucht und wann es zerreißt. Dragon Sepp, merci dir as always, weißt du eh, was is. Der Stummerl has subscribed. Was is jetzt, ist das jetzt, ich versteh net. Ist das ein Abo oder ist das eine Mitgliedschaft? Wird das angezeigt? Seit wann steht denn das da drin? Was ist denn das wieder? Warum ist denn eigentlich immer irgendwas, ist auf einmal, was? Versteh ich net. Egal, dann begrüßen wir ab jetzt den Abonnenten, der mir war. Stummerl, merci für de Abo, Küsschen aufs Nüsschen. Ich hab keine Ahnung, ob der überhaupt drin ist. Oder ob der einfach irgendwo woanders Video schaut und da, aber ich weiß es nicht. Ist mir doch scheißwurscht. So, Kinder, wie schauen mer aus? Was habt ihr vor der Gäste? Das darf mich jetzt übrigens mal wirklich interessieren. Tja, wer hätte das gedacht, dass ich nichts erzählen kann oder fragen kann oder sonst was? Hello! Merci für den Resub. Time for Scissor Sisters! Ja, so viel Scissor Sisters sehen wir aktuell gar nicht, weil momentan steckt man ziemlich tief in der Scheiße. Da kommen wir aber gleich dazu. Lütze! Merci dir! Alter, Birger, hab leider den Stream am Montag verpeilt, weil ich denkt hab, es ist Sonntag. Ja, passiert die Besten. Weil ich frei gehabt hab. Oh, das kenn ich auch sehr gut. Ja, kann man da mal ein, zwei Tage frei so, ist heute Montag oder Freitag? Ist jetzt 7 in der Früh oder was für ein Jahr haben wir eigentlich? Merci dir. Aber schon nachgeschaut, auf den Stream heute, Mönchshof Lagerbier. Du hast doch irgendeinen Bierdealer, der dir jeden Tag ein anderes bringt, oder du lügst mich an. So, möchte ich jedes Mal jetzt ein Battle im Discord sehen von dem Bier. Ansonsten weiß ich, dass ich angelogen werde. Tja, mit jedem diversen, den du umgehst, kriegst du ein Upgrade. Nein, ich hab beim Dragon drunter geschrieben, so, für jeden diversen, den du triffst, kriegst du plus einen Stern und für jeden weißen, den du triffst, kriegst du wieder einen abgezogen. Was ist da los? Schwarzer Kadaver. Lass mal bitte die Carina grüßen. Merci dir. Das war der falsche. Dann grüßen wir jetzt die Carina. Hallo Carina! Ich glaub, da möchte jemand. Ja, das haben wir schon ein paar Mal gehört. Panda, merci dir. Habe die Ehre, Mann, Schul gar keinen Bock. Wer hat schon Bock auf die Schule? Aber mit der DB wieder auf Minga, das ist ein Spaß. Uh, ja, das habe ich meine ganze Lehrzeit auch genossen. Von Landau auf Minga, jeden Montag um 5 in der Früh auf Minga. Das war schön. Dann hab ich beim Pub geschlafen und am Dienstag Nachmittag wieder runter. Ich glaub, dass zwei von drei Fahrten verspätet sind und ich bin auch das eine oder andere Mal dann von Landshut mit dem Bus heimgefahren. Weil sie einfach gar nicht mehr weitergefahren haben. Lauter so ein Scheiß. Und das ist 20 Jahre her übrigens. Fast. Opa! Da können wir jetzt, so, muss ich wieder eingreifen. Ist zu viel. Opa, nein. Servus Meister, Merch für d'ganze Family is schon bestellt. Das wollte ich grad sagen! Dei zuscheißen mit Donos. Ja gut, dann scheißt's mir mit Merch und Donations zu, dann, was soll ich dann machen? Was soll ich dann noch machen? Opa, geil, merci dir, Grüße an die Familie, ich hoffe, es taugt euch. Weil wir grad dabei sind, Donate, nein! Nein! Hört bitte auf mit den übertriebenen Beträgen! Im Dezember, seit Anbeginn der Zeit, gilt im Dezember Donation-Verbot. Und wenn der schon nicht zählt, dann zweistelliger Donation-Verbot. Warum? Weil der Jahresmerch da ist. Und wer den noch nicht hat und mit Zehner umeinander schmeißt, der ist raus. Dem fotografier ich sein Arschloch. Stell's auf Insta. Und OnlyFans. TLOU2 an einem Mittwoch. Merci dir. I glaab, i spinn, aber i frei mi narrisch drauf. Smiley mit Herzen. Da ist wieder jemand net im Discord, der kennt die Ankündigungen nicht. So schaut's aus. Hey, ich bin halt übrigens extrem scharf. Also ich bin so schon scharf. Ja? Macht's daheim, wenn der Alte neben dir sitzt hier, was selbst ist, aber heut bin ich extrem scharf. Warum? Weil ich meine Kamera endlich so hingebracht hab, dass die mit scheiß 2K beziehungsweise 4K aufnimmt. Schau, ihr seht jetzt einzelne von meine grauen Haaren und den geilen Pickel, den ich da hab. Auf den müsst ihr euch heut den ganzen Tag konzentrieren. Ja, ich hab euch jetzt da einmal drauf hingewiesen, der ist wichtig. Der tut auch weh. Ich sag's, wie's ist, da drück ich hin, tut weh. Ja, weiß ich nicht. Wo? Clearasil, wo? Wo? Weiß ich nicht. Herr Kapp, merci dir. Crash Moonfire, merci für den Resub, aber die Jahre seit 2017 mit Unterbrechungen immer wieder dabei. Auf geht's, auf ein schöner Stream. Ich hoffe doch. Schöner Gruß an die Juna. Die liegt mit Kopfweh auf dem Sofa. Ja, dann haust du mal sauber am Arsch. Hab ich gehört, das gefällt einer. Birger, auf ein schöner Stream. Geisi, bitte. Grias vom Tristan auf Treivedan. Aus Treivedan? Woher? Da hab ich schon lange nichts mehr gehört vom Tristan aus Triftern. Küsschen aufs Nüsschen, Geisi. Merci dir, aber auch für dich gilt: Bitte reißt euch halt wenigstens im Dezember ein. Nein, sie tun es nicht, weil's ihnen eh wurscht ist. Es ist doch sowieso wie ein halbe wurscht, was ich sag. Warum bin ich überhaupt da? Schöne Grüße aus Landshut vom Raute Rotzseuchen-Squad. Nimm's und gib Rotzseuchen-Squad. Hat schon wieder Corona gefressen! Ich hab euch doch gesagt, ihr sollt die Türklinken im Edeka nicht abschlecken! Deep throaten! Ich bin krank, ich weiß nicht warum. Leute, ohne Scheiß, was ist? Stornana, merci für die Zehner, gute Besserung. Bussi aufs Nuss, das war doch der Manu. Manu, gute Besserung, merci. Stornana. Was, ich weiß nicht, dass du Augen hast. Soll sich das immer so rauslassen, bist du dann blind. Hey Birger, was ist denn heut? Was ist denn heut? Wünsche einen schönen Nikolaus. Klar, Mizi, Dankeschön. Was? Bitte, ohne Schmarrn jetzt. Ich mein, jetzt, ungelogen jetzt. Normalerweise ist es immer so nach Videos oder am Montagen oder am Anfang vom Monat. Warum? Warum? Ich bin verwirrt. Opa! Das in zwei T-Shirts. Hi Birger, i sog Merche für de Streams, den Montagsstream musst i nachschauen, aber beste Unterhaltung während dem Winterdienst in der Früh um 4. Merch bestell i scho im Korb, also. Also was? Was? Merch-Bestellung ist schon im Korb, also sei stark, Fragezeichen. Okay. Tschüss dann. Und wieder dat's mich so zwicken, das auszuprobieren, da redet man seit 5 Jahren immer davon. Wie lang geht die Scheiße weiter, wenn ich einfach aus dem Beutel fahr und 2 Stunden nimmer komm? Wie es ist, nimm's einfach. Poster is a scho bestellt. Danke für den Content. Es ist absolut in keiner Relation, was da passiert, nach wie vor, auch 6 Jahre später. Ich verstehe es nicht, ich verstehe es nicht und ich verstehe es nicht! Ich sitz da! Schrei ein wenig! Ist das eine Leistung? Na! Servus Birger, Grias ma bitte an Bodo aus Perg, Smiley mit Sonnenbrille. Schluss jetzt mit der Grießerei! Jetzt überhaupt Ruhe, die Liste ist so lang. Was ist mit euch? Wir haben ja dazwischen ein neues Mitglied. Warte, du kriegst die Tröte. Herr Wagner, du kriegst die Tröte. Pass auf. So, welcome to the squad. Dankeschön. Nick, wer ist denn dran? Der Reaper, keine Ahnung, wo ist denn der überhaupt? Ich kenn mich nicht mehr aus, Alter. Nick, merci dir. Mike, welcome to the squad. Timmy Boy, merci für den Euro. Raising, merci für den Fünfer. Löwenzeit, merci für den Euro. Anderl, merci für den Fünfer. Servus, Bodo. Wer immer der Bodo ist, ich kenn bloß den Bodo Ilgner, der war Torwart in der deutschen Mitte der 90er, keine Ahnung. I am this old. Was kann losgehen? Weiß ich nicht. Sniff, merci dir, Anderl, wer ist denn überhaupt dran? Staudi, merci für den Resub. Alter, es eskaliert wieder komplett. Ich weiß nicht, warum. Also ich verstehe einfach nicht, warum. An Mittwochen, an Mittwochs sowieso nicht. Opa geil, merci dir, Zigaretten und Bier sind hergekommen, losgehen. Ich bin auch mal wieder dafür, dass ich da herinnen mal wieder rauchen darf. Und dann seh ich halt wieder nix nach einer Stunde. Und der Bodo Ilgner war Weltmeister 1990. War da der Ilgner schon Torwart? Echt? War das nicht der Köpke? Er war 94, glaub ich. Ja, das ist zu lang her, Alter. Ich weiß nicht mehr, was letztes Wochenende war. Sabrina! Merci für den Resub und an den Rest natürlich auch. Leberkasse. Alter, kauf dir doch en verschissenen Pulli, Mann! Freier. Und dann schreibt's noch net mal was dazu, weil's ganz genau weiß, dass ich da sitz und mir en Schädel an de Tischkant neihau. Mit eich komischen Leit. What? Warum schau ich eigentlich aus, als wär ich, weiß ich net, kassig? Versteh ich net. Dreimal orange weiter auf, ey. Freier, merci dir, ohne Schmarrn jetzt, bitte, bitte. Mir fangen mal um, es ist 10 noch. Leit, so, Alter, jetzt halt doch. Halt, seriously. Chrissy, danke schön. Wer ist denn überhaupt dran? Der Chrissy Freier, danke. Sabi, merci dir für den Resub. Leberkas Semmi, welcome to the squad. Ich weiß nicht, warum sie angezeigt worden ist. Ab in den Chat, habe die Ehre, Leberkas Sepp. Ich mach's gar nicht nur mehr einfach, weil's gut ist. Also, nein, ich hab überhaupt nichts verdient, oder? Ich steh bloß da und blubber meinen Scheißdreck ins Internet. Das ist absolut. Und rückwärts pflügt er ihn. Wer pflügt wohin? Pombe der Merci. Dann ist Straubing a dabei, weil Ja, freilich, weil in Straubing wächst das Geld am Baum um. Krüge. Ah, das ist schon mal besser gegangen. Wer ist jetzt das wieder? Der Neymar. Den hören wir bloß, den sehen wir nicht. Das ist wurscht. Was ist denn da heute los? Weiß ich nicht! Wir spielen wieder Last of Us und jetzt warten wir noch auf eine ganz bestimmte Geschichte und dann ist Schluss, Alter, weil sonst scheiß ich in mein Papiereimer ei. Nix! Du kannst also einen Pappaufsteller von dir da hinstellen. Ich schwör's euch, eines Tages wird's passieren. Und auf das hab ich gewartet, das hab ich links im Chat schon gesehen, weil's ein Superchat ist. Real gut, gell, das ist zu viel, Alter. Hab ich die nicht sogar gelesen, du sparst auf der Playstation, weil du noch in die Schule gehst oder so? Auf der Stelle Schluss, Alter. Alle Streams der letzten Jahre, wo's noch bisher keemer sen augschauet hot. Kickaldepf! Hashtag Kickaldepf. Hab die nämlich Ich hab dich nämlich eigentlich jetzt schon seit 2018 abonniert. Jetzt bin ich wieder voll da, wie versprochen. Du hast dein Huni. Was für ein versprochener Huni? Bist du behindert? Alter, ohne Scheiß, bitte, ohne Schmarrn. Das kann, nein. Nein, für diesen verschissenen 100er kriegst du einen Pulli und zwei T-Shirts und was weiß ich was von diesem Ding hier, für das ich mir sehr viel Zeit, Mühe und meine Gichtfingern fast gebrochen hab. Und du bist jetzt auch am Start! Schöne Grüße aus La, ja, herzlichen Glückwunsch! Hast du gedacht, ja, damit ich auch was geschrieben? Freier, merci dir. Ohne Scheiß, Real Gurkel. Ich weiß, was meinst du, was ich zu einem dreistelligen Betrag sag? Was meinst du, was ich sag? Was glaubst du, was ich sag? To! Dein Controller! Der geht auf den Gurkel, wenn er gegen die Wand fliegt. Serious, Leute, Dankeschön. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Damit habe ich heute nicht gerechnet. Ich hab, weil's in letzter Zeit relativ ruhig wird, was das betrifft, aber offensichtlich habe ich mich wieder mal geirrt! Zum 18. Mal! Ich weiß nicht, Opa, Schluss, ohne Scheiß, Schluss jetzt. Opa, du bist jetzt der Letzte und dann ist Schluss. Recht geistlich auf meine Merch-Kissen vor dir. Was ist denn? Ich versteh die Leute nicht. Ich versteh es nicht. Ein ganz großes, riesengroßes Dankeschön. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Es haben nämlich auch nicht wenig so ein T-Shirt oder ein Pulli oder irgendwas bestellt. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Da. Hör mir auf, du. Komm, hör mir auf, du. Hör mir auf, du. Start das Spiel. Absolut utopisch. Auch 6 Jahre später noch. Absolut utopisch, steht in keinerlei Relation, was da passiert. Ich hab keine Ahnung, was das soll. Ich werd's wahrscheinlich auch nie verstehen. Mir haben's mehrere Leute, vor allem in dieser Woche, lustigerweise, mehrere Leute sehr ausführlich erklärt, warum. Ich versteh's immer noch nicht. Verena, Küsschen aufs Nüsschen, schöne Grüße nach Regensburg. Der Xoxi, merci für dein Abo. Waffeltrage, merci dir. Opa Geil, ZirnGB, Paul, welcome to the squad. Freier, alle miteinander. Ich weiß nicht, was heute los ist. Ich weiß nicht, warum ihr dem fetten Idioten im Internet euer Nikolausgeld geben müsst. Ich versteh's nicht. Ich versteh's nicht. Ich hab einen guten Vorschlag, der geht so. Wie wär's, wenn wir einfach das verdammte Spiel spielen, für das wir uns heute da eigentlich alle versammelt haben? Haben Schembler eigentlich Kniescheiben? Herr Patrick nicht, das werden wir jetzt ziemlich bald rausfinden. Warum? Schluss ist jetzt. Alert Sounds sind halt, Leute, Dankeschön, ernsthaft. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Im Ernst jetzt. Ist mir wurscht, ob wir da jetzt 5 Minuten später, ist mir scheißegal, ich sag das, wie es ist. Holy shit, Kinder. So. Kann man jetzt anfangen zum Spielen? Ich denke schon. Erst einmal habe die Ehre an alle, wir spielen jetzt weiter. Wir haben ja offensichtlich im Tunnel. Da haben wir letztes Mal gestorben. Mittlerweile hab ich auch mein Stream Deck wieder da. Achtung! Ich hoff, der Wolfegg is da. Depth Counter ist bei 19. Ist das in Ordnung? Das müsst passen. Letztes Mal bin ich extra noch aufgestanden und hab extra einen Depth Counter da dazu da. Wenn irgendein Ahnungsloser da herin sitzt! Ja, was soll denn der Topf? Sag ich, halt dei Maul! Das ist unser Todescounter und ein Zero Depth. Ja? Der wird bis zum nächsten Jahr, zum Jahresmerch wird das gesammelt, damit wir wissen, wie oft dass wir im Jahr sterben. Real Gurkerl, ernsthaft jetzt bitte. Halt's zamm und nimm das. Dafür möcht ich die Böbi treten hören. War das ausreichend? Gurkerl, also die Babytröte, die haben einfach, die geht so. So. Was ist das für ein Topf, Alter? Ja, halt dei Maul, hau ab. So, wird schon passen. So, Kinder. Vom Blödschiss in den absoluten Pro-Gamer-Mode. Warum? Wir haben da in irgendeinem finsteren Loch, da haben wir letztes Mal gestorben. Und so wie ich das seh, steppen dort zwei Shambler umeinander und mindestens einer von die Runner und ich glaub, ich hab noch einen zweiten in Erinnerung. Und du wirst lachen, den ganzen Tag beschäftigt mich heute schon diese Situation, wie ich da rauskomm. Ich sag, es ist nämlich gar nicht so einfach. Diese scheiß Shambler, die kannst du nämlich nicht von hinten einfach abstechen, lautlos. Und wenn wir mit das Schießen anfangen, dann kommen alle und dann haben wir ziemlich bad fucked. Fucked up sind wir dann. Da hab ich mir da einen Plan ausgeheckt, wo ich aber nicht weiß, ob der funktioniert, weil ich nicht weiß, wenn man die Viecher abwirft, ob sie dann wissen, wo du bist. Dann werden wir jetzt einfach was probieren. Holy shit, Alter, da wollte ich nicht sein. Nein, da will ich nicht sein. Wir gehen wieder ins Loch hinein. Achtung, wir gehen wieder ins Loch hinein. Ja, genau. So, kurz mal. Inventarcheck. Wir haben einen Revolverschuss 8. Wir haben ein Square. Nachladen. Nachladen. Jawohl, passt. So, das werden wir auch brauchen. Pumpgun. Nachladen. So, haben wir schon wieder voll drin. Hey, das schadet gar nicht, wenn wir zweimal in der Woche jetzt einmal The Last of Us spielen, dann komm ich vielleicht mit der Controllersteuerung ein bissel klar. Ein bissel zumindest. So, steh mal auf, leicht einmal über die Kante, damit ich da was seh. So, meine erste Idee war gewesen, dass wir uns da draußen einmal mit dem Schalldämpfer. Wer seht denn mich da schon wieder? Ich seh ja hier noch nicht einmal jemanden. Steh mal auf. Hallo? Hallo? Okay, jetzt kommt mein Plan. Ich werd meinen Plan jetzt ein. Oh, wir haben keinen Molly. Schnell Molly bauen. Molly bauen. Oh, der Molly war der Plan. Wir haben keinen Molly. Das hab ich eigentlich gemeint mit Inventarcheck. Ich seh schon wieder Depth kommen. Ah, tu mir lieber drei Mollys her. Drei Molly gut. Was ist das da? Schockbombe. Betäubt beim Aufprall Gegner in einem kleinen Umkreis. Ja, das hab ich natürlich nicht geguckt. Okay, also jetzt pass auf. Mein absoluter Pro-Gamer-Plan ist folgender. Jetzt pass auf, wir gehen jetzt her, wir stehen auf. Machen wir so und schmeißen wir das da hin und hoffen wir, dass alle da hinlaufen. Oh, ja, ja, sie laufen, sie laufen. Ah, sie laufen aber nicht davon. Dann müssen wir es so machen. Und ich seh nix. Ja, ja, brenn! Brenn, brenn, brenn! Ja, brennt's alle! Weißt was, da schmeiß ich noch einen hinten an! Schmeiß ich jetzt da noch einen hinten an? Ja, gut. Also drei von den Runner sind schon mal tot. Das ist schon mal gut für uns. Das war der absolute Pro-Gamer-Plan, Alter. Da verschwenden wir jetzt nimmer lang. Nachladen. Bis der andere kommt. Nachladen, bis der andere kommt. Ah, shit, jetzt hätt ich fast gesagt, No-Hit, absolutes Pro-Gaming. Alter, was willst du mehr, Alter? Den Plan hab ich heut den ganzen Tag ausgeheckt! Und er hat funktioniert, Mann. Okay. Ich hätt mir bloß gewünscht. Ich wär dann so weit, hier abzuhauen. Ja, ich wär dann so weit, hier abzuhauen. Wenn das kein absolutes Pro-Gaming ist, dann weiß ich es auch nicht, Alter. Wir müssen, und das war so ein bissel, das ist immer so ein bissel mein Problem, ich nehm in solche Spiele so Utility-Geschichten so selten her. Wie Granaten, Ablenkungsmanöver mit so Steine ins Eck schmeißen, einfach vorbeischleichen und lauter so ein Scheiß. Wenn das kein Like nicht wert war, dann weiß ich es auch nicht. Smash the like button. Wollt ich damit sagen. Mach mal Licht an, ich seh überhaupt nix. Das ist schon klar, da kann ich umeinander leichten, wie ich will, wenn da. Jetzt lad mir erst mal nach. Lot mi erst. Hab ich noch irgendjemand übersehen eigentlich? Ich hoff net. Ne, oh ja, Flascherl nehmen wir mit. Und darum ist Looten so wichtig. Sag ich dir, wie es ist. Looten ist so wichtig, damit du dir da Mollys zusammenbauen kannst und so. Ja, was haben wir da? Haben wir da wieder. Ah, da war so ein typisches, man kann da im Kreis laufen und so ein Scheiß. Birger, dei Fotzen ist zu hell. Ich bin zu hell. Findest? Warte mal. Sollen wir ein bissel runterdrahn? Warte, ich hab eine gute Idee. Ich hab eine richtig gute Idee. Pass auf. Machen wir so. Machen wir einfach so. Net mein Problem. Dei Fernseh ist hie. So schaut's aus. Ha? Dei Fotzen zu hell. Ich glaub, dass du meine saufst da. So, gibt's jetzt da noch irgendwo einen Loot zum Umeinander? Gleichzeitig müssen wir aber auch mal ein bissel Meta machen. Entschuldigung, Leute, ich hab das neue Corona 5000. Ich hab beim Edeka Klotierklinken gedeepthroatet. Tut mir leid, das ist einfach so passiert. Und all of a sudden hasse ich Weihnachten ganz stark. So, was ist jetzt das da alles? Ja, da ist die ganze Umgebung da, die ist schon so gemacht, dass man da umeinander schleichen kann. Wahrscheinlich kann man diese Shambler einfach umgehen. Hätte man wahrscheinlich auch können. Aber ist ja langweilig, gell? Damit gleich mal ein wenig was los ist. Die Frage ist jetzt bloß, wo's weitergeht. Wo? Da! Kann ich diese Tür bitte? Kann man das wieder bitte normal machen? Ich weiß nicht. Birger, was bist denn für ein Behinderter? Machen wir Farbkorrektur. Machen wir wieder null. Farbkorrektur null. Oder warte mal, können wir da ein bissel eine Farbe ins Gesicht rein tun? Ich weiß es auch nicht. Tu jetzt auf null! Alter, das Ding ist so geil. Machen wir mal so. Also, das ist gut. Ich komm ja, bin ich Geist. Da können wir sehr viel Scheiß machen. Jetzt, warte mal. Machen wir ein bissel finsterer machen. Gib ihm ein bissel finster. Minus 0,4 Gamma, das schaut gut aus. Das ist besser so. Da hab ich einen feuerroten Schädel auf, obwohl ich gar keinen feuerroten Schädel nicht hab. Das ist mir wurscht. Das ist mir wurscht! Pro-Gamer haben feuerrote Schädel, jetzt halt mal dei Maul. So, die Frage ist, wo's weitergeht. Station Access. Da, das hört sich doch gut an. Ah, sollen wir da rein? So ist richtig. Lass mich raten, wieder fünf Shambler auf einem Haufen. Oh. Oh, das ist nicht gut. Oh, stell dir vor, wir hätten uns vorbeigeschlichen und dann hauen wir die Tür so auf. Das war wieder dumm gewesen. Sekunde. Oh, blaues Licht haben wir auch nicht aktiviert. So. Das ist ein guter Punkt. Schau. Jetzt haben wir blaues Licht. Jetzt schau ich wieder besser aus, gell? Birger, warum hast du blaue Haare? Ja, ich leucht blau in meiner Freizeit. Das ist, mag ich. Gefällt mir. Da gefällt's mir nicht. Aber da vorne ist Licht, das ist in der Regel, ist das gut für uns. Jetzt pimmelt man mal nicht ganz so lange umeinander, sondern schauen wir mal, dass wir da 4, 5 Meter machen. Ich würde sagen, Was labert sie? Danke, Sherlock. Ja, Sherlock. Erstes. 3 Pfund Letten. Ja. Weiter geht's. Oh nein. Oh, da können wir weiter. Ich frag mich, wie lange die nach dem Ausbruch noch gefahren sind. Stimmt, sie kennt ja keine Züge. Da war der gelbe Kantenmaler, das ist ein guter für uns. Ja, ich komm. Da schaut's nach Loot aus. Ja, eine gesunde Mischung finden zwischen Lootstein absuchen und Meta machen. Das war einmal, warum kann ich da in das Loch? Da kann man da schon wieder irgendwas, da kann man doch schon wieder irgendwas tun. Ich riech's doch. Ich riech's doch förmlich. Wieso soll ich denn sonst da rausspringen können? Das macht doch gar keinen Sinn. Was ist das? Blaues Licht. Was tut es? Es leuchtet blau. Ah, ach so. Ja, wieso? Ah, hab schon gesehen, dass es da weitergeht. Da springt doch jetzt dann gleich wieder irgendein Hurensohn raus, ich weiß doch ganz genau. Da ist doch was. Jetzt warte mal. Das heißt, wir sind näher dran, hier endlich rauszukommen. Da muss was geben da drin. Ich weiß nicht. Da, ja, es würde was geben, aber ich kann's leider nicht looten. Da hinten liegt der Hodern. Ja, das hat sich natürlich rentiert, Spät, dass ich jetzt da einegrabe wegen einem geschissenen Hodern. Was bedeutet. Oh, das muss mir jetzt schnell ein wirklicher Pro-Gamer sagen, der es vielleicht schon mal gespielt hat. Was bedeutet denn der Schraubenschlüssel neben meiner Lebensanzeige? Was bedeutet, dass ich was bauen kann? Oder dass ich etwas craften könnte? Oh, ja, so ein Ding kann man craften. Oh, so, dann können wir nämlich das Flasche, das da liegt, auch mitnehmen. Passt. Dein Pickel wird rot hervorgehoben, ich sehe ihn genau. Das ist richtig. Da müsst ihr ja, es geht halt nur um den. Ah, stopp, andere Seite. Da. Ah, der tut ja wirklich weh. Jetzt zwingt's mich nicht, dass ich nochlang. Was ist denn jetzt da? Grab ich nicht aus, du Rind! Das heißt, ich könnte etwas craften, weil ich quasi Platz in der. Ah, da kann man. Da geht's ja überall rein jetzt. Warte mal. Kann man da rein? Nein, kann man nicht. Da sind ein paar Schrauben locker. Brauch ich keine Anzeige neben meinen Lebensleisten können. Was ist jetzt da? Hey. Eine Leiter für Räuber bitte bilden. Ja. Bitte eine Leiter für Räuber bilden. Hopp, hopp. Badass. Shake that ass. Skadoosh. Was ist das? Was ist was? Achso, sie wirft jetzt das Ding da oben. Okay. Lass ich durchgehen. Da ist aber auch schon wieder der gelbe Lichtaufhänger. Der sagt mir, was ist denn mit ihr? Sie gefällt mir gar nicht. Was ist mit ihr? Auf geht's. Sie war letztes Mal schon müde, an das erinnert ich mich schon. Schon fast geschafft. Geht voran. An das erinnere ich mich natürlich schon. Aber was? Gewehrmunition ist voll. Ich will mir bloß neun Schuss mitnehmen. Bist du besoffen? Muss man mehr mit dem Gewehr schießen, hab schon gesehen. Gar keine Diskussion aufkommen. Das ist mir jetzt klar. Mir nichts passiert. Ah! Boah, du Wichser! Komm, halt doch dein Mann nicht hin! Nein, nicht Panikmode, nein, nicht! Nein, nicht, nein! Nein, nicht, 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 nicht! Ich drück schon Viereck, bevor es überhaupt losgeht! Ja, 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 ja! Nein, nicht schießen! Ja gut, ob ich jetzt schießen währenddessen dazu, aber ich, das auch schon wurscht. Ellie, deine Maske! Hier, wir können meine teilen. Nein, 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 nein! Sie sind nicht da! Ellie, hör auf! Ellie, stopp! Was? Nein! Ellie, nein! Stopp! Ich bin nicht infiziert. Bin immun. Ich huste nicht. Siehst du? Fuck. Dina? Ah, yes. Ah, ganz schlecht. Komm, Abflug! Mann, gib ihm einen Schuh! Los! Gib ihm. Ach du Scheiße. Nein! Was, nein? Was war nicht? Lauf, Dina! Ellie! Ich bin hier! Ich bin hier! Ach du Scheiße! Ah, das war so klar, Alter! Ja, ich tu eh schon einen drauf. Ja, haben wir bei 20 Depf, Alter, das ist ein Kruzifix, okay. Also nicht schlägern, nicht schlägern, laufen. Und nichts wie weg. Ja, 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 nichts wie weg. Komm, halt, halt dein Maul. Halt, sie wird erwischt. Ja. Lauf, Dina! Sehr gut. Das ist ein bisschen Try and Error, aber das haben wir ja gewonnen. Ich bin hier. Ja, wir sind fort. Wir sind on the way. On the way. Sie kann halt nicht mehr, das ist ganz schlecht. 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 Rudi, was ist los? Hier lang. Schnell. Ich lauf eh schon. Nach rechts. Oh Gott. Schlurpe. Ah. Boah, leck mich am Sack, Alter. Okay, okay, okay. Okay, oh, ganz schlecht. Ah. Das war wieder dumm. Das war wieder dumm, dumm, dumm. Oh, lauf, lauf. Oh, shit. Oh, shit. Na, komm. Ha, du darfst nicht kämpfen, Birger. Du bist ein Behinderter. Nicht einfach nicht zuhauen. Lauf einfach! Fuck off! Controller halt schon noch leicht 2 Stunden. Laden. Okay, wir gehen. Wir gehen. Da ist ein Tor! Da ist ein Tor! Ja! Ja, super, dass du das. Oh, nee. Ui, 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 ja, blockier das Ding. Das waren jetzt aber viele Depf auf kurze Zeit. Zu viele Depf. Dina! Zu viele Depf auf kurze Zeit, Kinder. Aber bei solchen Passagen ist das verzeihlich. Ja, das kann ja, passiert dem Besten. War irgendwo eine Absicht, ist ja klar. Kommt der Wind von der falschen Richtung und jetzt pisst's draus, da noch, weiß es eh, was ist. Na, das kann schon mal passieren. So, hier, Schluss mit lustig, bist du damit gestorben, heftig. Das klingt absolut traumhaft. Ich hab den Controller eigentlich aufgeladen. Wo seht's denn, dass der bloß noch 2 Stunden hält? Ist das da gestanden? Ich hab nicht aufgepasst. Ja, da hab ich nicht aufgepasst. Was genau tun wir da? Wo gehen wir hin? Können wir da auch schon wieder ins Loch, aber bitte nicht. Ja, wenn der Controller leer ist, dann steckt man halt an. Ich weiß jetzt auch nicht, wo das Problem ist. Wir werden sehen. Kabe Hedi. Controller nicht. Der Controller ist die ganze Zeit gesteckt gewesen. Warum kann ich jetzt da nicht weiter? Ist da die unsichtbare Wand des Todes oder was? Fast geschafft. Was? Also da müssen wir hin. Hab ich nicht verstanden. Haben wir schon da. Ihr fehlt was, ich schwör's dir. Ich hab dich. Hundertprozentig ist jetzt gebissen worden oder irgendein Mist. Hier. Irgendein Mist kommt schon. Ich sag das, was ist. Geht's? Scheiße. Scheiße in die Speis. Der Flipnase schreibt, aber dann kann er nimmer fliegen, wenn er angesteckt ist. Da tat's dich aber täuschen, dann fliegt die Playstation mit. Okay, sieht gut aus. Boah, donnerdeiner Controller. Na komm. Dominik, merci für den Fünfer. Sehr, das Jahresmerch ist gekauft, beziehungsweise wird gekauft. Wünsche noch einen schönen Abend. Den wünsche ich dir auch. Küsschen aufs Nüsschen. Danke dir. Lädt aber nur übers Kabel, wenn PS an ist oder auf Standby. Ja, das sind wieder die Sachen, die hab ich nicht gewusst. Dann. Ja, scheiße. Ich hol dabei schon mehr Kabel, damit nix passiert. Ihr schaut's dabei ein wenig. Bin gleich da. Ich fahr dabei andere Seiten aus dem Bettel aus, über selbst. Willst du mir sagen, was mit dir los ist? Was mit mir los ist? Ellie, du hast gerade Sporen eingeatmet. Da hat sie nicht ganz unrecht. Du weißt doch, ich bin immun. Okay. Du bist immun? Ach komm. Was kommt denn jetzt? Ich wurde gebissen vor langer Zeit. Weiß sie das nicht? Was zur Hölle redest du denn da? Ich wurde gebissen und nichts ist passiert. Ach, sie weiß das nicht? Ach, sie haben ihr das nie erzählt? Die Verätzung. Okay. Maria und Tommy und Joel sind die einzigen, die es wissen. Wussten. Sie hat's der Ellie nicht geglaubt. Okay. Und jetzt du. Ich kann. Warum sie immun ist, das weiß ich noch. Erfährt man im ersten Teil. Dich nicht infizieren, falls du das denkst. Ich glaub sogar im DLC, kann das sein? Weiß ich nicht mehr. Ich kann dich auch nicht immun machen. Vielleicht ist sie ja auch immun, wenn's. Ja. Sag doch was. Ellie. In der Serie erfahrt, echt? Dann verschwimmen meine Gedanken so krass, dass ich nimmer weiß, ob's in der Serie war oder im Spiel. Was? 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 Keine Sorge, es ist nicht deins. Das ihr lassen war ein guter Witz. Was sollen wir denn jetzt machen? Das ist eine berechtigte Frage! Gar nichts. Ich muss mich nur kurz ausruhen. Soll das ein Witz sein? Wie lange weißt du's? Ich bin seit ein paar Wochen drüber. Ein paar Wochen? Wir hätten noch umkehren können. Ich wusste es nicht. Ja, was jetzt? Ich war mir nicht sicher, okay? Ich wollte keine Umstände machen. Aber jetzt machst du Umstände, oder? Der war bös. Aber sie hat recht. Ich schau nach, ob sie sicher ist. Ruh dich aus. Ja, wichtiger zwischenmenschlicher Moment. Kannst du sagen, was du willst, Alter. So, Controller werd ich noch herhalten und bis dahin, Achtung, nehmen wir den Scheiß da auf die Seite, Kabel nehmen wir weg. Was genau müssen wir jetzt machen? Ich versteh's nicht, machen wir mal so. Stell Gegenstände her, brauchen wir nicht, das heben wir uns noch auf. Ich versteh nicht ganz, was genau jetzt der Plan ist. Da umeinander schleichen, oder was? Ja, Zeig looten wahrscheinlich. Da liegen wieder Beierl umeinander. Ja, freilich liegen da Beierl. Oh, da liegen sogar viele Beierl umeinander. Da liegen sogar einige Beierl umeinander. Da liegt ein Tücherl, das nehmen wir natürlich mit. Schauen wir mal da. Oh, ein Zettelchen. Was ist da los? Cassandra! Ich frag mich, wie viele in diesem Stück sterben. Pinnacle Theater presents eine amerikanische Tragödie, Cassandra. Kennt das irgendwer? Ich kenn's nicht. Gibt's das wirklich? Kein Dunst. Kein Dünstchen, Kinder. Ich hab da kein Dunst. So, können wir da drüber? Gibt's da Loot im Schublon? Das ist einmal meine Frage. Irgendwas anderes haben wir nicht da. Es war jetzt nervenaufreibend genug. Nervenaufreibend genug. Ja, scheißegal, wir fahren 101, weil Schäkel, Schäkel, motherfucker. Was? Opa, da kann Nikolaus gell, das ist von der Arbeit zu viel, oder was? Opa, bitte. Opa, geil, aber please. Stop it. Get some help. Dankeschön. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Außer, dass du das nächste Mal einen Donation-Link hernimmst und nicht einen Superchat. Jetzt hast du nämlich grad mindestens 30 Euro YouTube in den Arsch eingesteckt. Aber sagt's es keinem. Opa, geil, merci dir. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Bussi auf das Nussi. Bitte hört's jetzt auf mit den übertriebenen Beträgen, weil's absolut lächerlich ist. Wart, Achtung, das kann ich auch, pass auf. Mit dem hast du jetzt nicht gerechnet, gell? Sag's, wie's ist. Sag's, wie's ist, mit dem hast du jetzt nicht gerechnet! Nur für die. Dankeschön. Und schöne Grüße an die Familie. Ich raste aus mit euch Vollidioten, das ist unfassbar. Ah, und der Chat reagiert! Der Bernie und der Basti sind die Einzigen, die es verstanden haben! Nice. Wie kann man sowas nur geheim halten? Oh, sie redet mit sich selber. Wie kann man sowas nur geheim halten? Das ist eine berechtigte Frage. So, wir durchsuchen jetzt die scheiß... Oh, ein Lager. Schau hin. Ah, Scheiße. Ah, das müssen wir lesen. Das ist wunderschönes Environment Storytelling. Es kann gut sein. 4. September. Ich, Perez, Greene und Adams haben es vor zwei Tagen zum Horchposten geschafft. Und bisher läuft es insofern gut, dass die WLF hier noch nicht aufgetaucht ist. Die Stadt ist an die WLF gefallen. Nur durch pures Glück und gutes Timing konnten wir uns aus dem Hauptquartier entkommen. Torres, Ward und die anderen sind wahrscheinlich tot. Wir haben hier unser Lager aufgeschlagen. Im Moment bin ich einfach nur froh, dass ich am Leben bin. 6. September. Kann nicht schlafen. Ich habe hohes Fieber, keine Medikamente. Ich habe überall gesucht. Wir haben nichts außer unseren Uniformen über Funk. Wenden? Bitte wenden. Über Funk kriegen wir keinen Kontakt. Wie viele von uns haben es rausgeschafft? 7. September. Ich habe immer noch Fieber. Ich habe keine größeren Wunden. Es kann also eigentlich keine Infektion sein. Die anderen wollen warten, bis es dunkel wird, und dann im Krankenhaus Medikamente für mich besorgen. Und Vorräte für die Weiterreise, wohin auch immer. Sie sind echt okay. 10. September. Das dürfte nicht so lange dauern. Offensichtlich sind sie dann an die Sporen verreckt, so wie ich das seh. Okay. Oder auf was Die Notiz ist alt. Was haben wir da? Trotzdem. Ah, da waren Munitionskisten. Dirndl, wieso schaust du denn da nicht rein? Die Notizen sind alt, Vorsicht. Ja gut, stimmt, vielleicht krebsen da wieder irgendwelche Arschlöcher umeinander. Flo! Merci für dein Zwiggel 84. Küsschen aufs Nüsschen. Da ist auch schon wieder überall, nirgendswo in die Kisten kann man reinschauen und so. Das macht mich schon ein bissel traurig, muss ich sagen. Kann man da umspringen? Kann man nicht umspringen, natürlich nicht, aber man kann einige Flaschen haben wir. Oh ja, ein bissel Alkohol, nehmen wir mit. Können wir was crafteln. Was crafteln. Ich kann's halt dann doch halb nicht lassen, dass ich ja jetzt. Oh, da gleich einmal das Glas, aber da riech ich schon wieder auf 3 Kilometer irgendwelche Wichser hinter mir. Kann man da. Da ist doch grad noch ein Licht, glaub. Da war doch grad noch ein Licht drin, oder? Täusche ich mich da? Haben wir da Alkohol. Da haben wir was. Da haben wir auch noch was. So, jetzt bin ich zu faul zum Lesen, leck mir am Arsch. Da, dreiviertel Stunde da, zum Meta machen gehen wir und nicht zum Lesestunde-Unterricht. Also bin ich jetzt Plätze. Oh. Oh, ein Kabel. Wo sind die Likes für den Birger auch? Stimmt, liked's mal lieber das Video, das kostet nix. Bringt tatsächlich auch was. Werkbank. Ja, nach derer hätt ich jetzt eigentlich grad Ausschau gehalten. Der Raum da, der schaut eigentlich ziemlich aus, als wär Werkbank herin. Ist das ein, oh, da ist ein Funk. Achtung. Noch wieder sehen. Ich mein, das ist ein Item zum Looten und das hab ich schon mitgenommen. Aber wir haben ja keinen Strom. Aber wir haben das Stromkabel ja quasi grad schon gefunden. Ich muss den Strom einschalten. Ja, das hab ich mir schon gedacht. Klug kombiniert. Dabei geht wahrscheinlich der Kinofilm los und dann eskaliert's wieder. Ich weiß genau, was passiert. Fabi, merci für dein Abo. Ja, gehen wir, halt, stopp. Gehen wir erst einmal noch die Richtung, da waren wir noch nicht. Doch, da waren wir schon. In der Richtung waren wir noch nicht. Schauen wir mal, was da noch ist. Außer ein finsteres Loch ist da nicht viel. Eine Tür haben wir da auch nicht herinnen. Einmal. Würd mich wundern, wenn da nix liegt. Ja, natürlich liegt da was. Zwar nur so Collectible-Scheiß, aber ist ja wurscht, das nehmen wir auch mit. Und da geht's runter. Und dann runter schauen. Da schauen mer noch her. Jetzt schalten mer erst mal den Strom ein und schauen mer, was passiert. Hammer eigentlich ganz gut gerüstet. Munition is einigermaßen auf der Höh. Ah, halt, stopp. Da is das andere. Da geht's lang. Da geht's lang. Da müssen mer aus dem Fenster rausspringen und en Generator suchen. Generator wo? Is da vielleicht e Treppen nauf oder nunter? Na, na, nauf. Tatsache. Wart einmal, kann mer das Kabel? Ah, das kann mer noch net einmal umeinander werfen, okay. Gehn mer. Ich möcht übrigens auf das Detail hinweisen, dass sie sich, wenn's aussegeht, Kapuzen über den Kopf zieht. Das Spiel is so gut, dass Was war 2020 Game of the Year? Kann das einmal schnell jemand googeln? War's das? War The Last of Us 2 Game of the Year? Und dass da schon wieder Deckungen sind, das gefällt mir gar net. Da kommt's jetzt gleich wieder, gibt's e Schlägerei. Ich weiß ganz genau, wie's läuft. So, was hammer da? Natürlich is da e Toter, was auch sonst. Bist du hinüber? Da, wo du grad obi bist, eigentlich aufgekommen. Das glaub ich net. War 2020 Game of the Year? Ja, gut, bis jetzt zu Recht, sag ich dir, was is. Oh Gott, mein Endgegner. Ja, shit. Scheiß Generatoren, die machen mich fertig. Alfons mit Shotgun, merci für den Resub. Kuss auf die Nuss, danke dir. Das geht net gut aus, da gelangen mer net hin. Aber wenn er da natürlich seine Surfbahn drin hat, is eh klar. Was is denn eigentlich da los? Kann ich da umspringen? Ich hab irgendwie das Gefühl, dass es jetzt dann Stress gibt, wenn ich zurückgeh. Irgendwie. Kann ich runterrutschen? Nein, aber ich kann schneller Leiter steigen. Ja, gut, ich seh schon. Schrauben beim Generator. Sprenge, die nemm ich mit. Wenn du mir's schon extra schreibst, nemm ich's mit. Außerdem möcht ich nochmal sehen, wie sie sich Kapuzen oben hinauf tut. Ja? Solche Details kann man net oft genug würdigen. Schrauben beim Generator. Wo? Wo hast denn die wieder gesehen? Da bin ich, das bist du schon wieder trollen. Leute schreiben übrigens, es war. Okay. Bin schon Start. Bin schon Start. Aber es sagt mir, dass aufgepasst wird. Sehr schön. Jetzt war mer zu langsam, zu schnell an der Treppe dran, dass sie sich Kapuzen auftut. Das is einfach so, hat sie sich aufgebeamt. Ja, es is die sogenannte Beam-Kapuze, die wurde erfunden von Burton. Falls du mal beim Snowboardfahren keine Hand frei hast. Was? Halt dein Maul, du Vollidiot. Warum muss ich über die dümmste Scheiße in meinem eigenen Maul am meisten lachen? Ich versteh's nicht. Ja, erst mal drauf. Uh, der Schlüssel. Ah, das haben wir doch vorher. Ich hab vorher eine Tür gesehen, wo wir einen Schlüssel brauchen. Ja, ja, hab schon gesehen. Okay. Welch ungewollter Zufall. Beim Snowboarden hat man ja die zwei Stecker nicht. Ja, richtig. Deswegen so, ja. Na klar. Irgendwie hab ich das Gefühl, dass wir jetzt da beim Backtracken irgendeine Scheiße. Warum ist der Eimer gelb? Kann man den looten? Weiß nicht. So, die Treppen rauf bin ich natürlich gekommen. Ja, da habt ihr absolut recht. Die ist richtig. Ich bin ein Vollidiot und soll halt einfach einmal mein angestandenes Maul halten. Aber nein, da haben wir nicht gekommen. Doch, da haben wir schon gekommen. Doch, da haben wir schon gekommen. Ja, ich bin schon steif. Wo ist denn jetzt eigentlich sie? Sie hat sich doch da irgendwo zum Scheißen hingelegt, oder? Was, sie sitzt doch da. Ah ja, die tut Schlafi, Schlafi. Die tut Schlafi, Schlafi, boah! Das mehr die kennen. Da hätt ich jetzt gern einen Button. Kann jemand mal schnell einen Mod bauen? Zum Anschauen. Gott, halt dein Maul. Alter. Wo hab ich den Schlüssel braucht? Der sagt halt dann jemand was. Kruzifix nochmal. Da, glaub ich, oder? Wollen wir da einen Schlüssel einpfeffern? Ja. Mod bauen zum Anschauen. Ey, wenn der DayZ-Server kommt, Okay. und ich bin sehr zuversichtlich, dass er kommt, Kinder. Nächstes Jahr, Januar, Februar, irgendwann sowas. Dann werden wir einen Mod bauen zum Anschauen. Kann sich jeder gegenseitig auf den Arsch draufhauen, das ist gut. So, kann man da reinlaufen? Nein, bevor ich da wieder jetzt dann gleich von irgendwas davon, kann man da looten? Ich seh doch da ganz klar irgendwelche Resterl am Boden liegen. Seh ich doch da ganz klar liegen. Na ja, gut, dann waren wir offensichtlich im Kino. Da war was. Da hat doch jetzt gerade ein Button aufblinkt. Oder nicht? Vielleicht war's auch die Spiegelung von meinem Gewehr. Kann auch gewesen sein. Hallo, ich bin alt, fett und langsam. Ich seh manchmal Sachen, die nicht da sind. Weiß nicht, was ist. Da was. Da, Bühnenakt. Oh. Okay. Oh, oh. Gruselig. Cutscene heißt normal nix Guts in dem Spiel. Bis jetzt zumindest. Oh! Du wisst, was das heißt. Das lassen mer net aus, das is ja klar. Einen aufsperren oder net? Was sagt ihr? So, wie geht das gleich wieder? Zielen. Oh. Hey, kannst du moi obischauen und a Mod bauen zum Oschhauen? Oh. Stay a while and listen. Mike, merci für den Resub. Oh, Baby Pinguin. Oh, Flashback. 3 Jahre zuvor. Schluss, Bene, Schluss! Habedere, Chef, ich melde mich zurück aus Nachtschicht, leider ein bisschen zu spät, gerade ein bisschen schwierig, aber geht, geiler Wichser. Lass mich! Danke dir, es war halt schon mehr als genug. Bitte, stop it now. Muss erst mal Hornhaut wachsen. Kauf dir ein T-Shirt und jetzt hört's zu. Merci dir. Okay, na los. Das ist es? Ja. Oh, shit. Oh, wieso kommt denn jetzt der Joel? Ich rate jetzt mal. Willst du dir die Überraschung schon verderben? Bitte net! Oberpfälzer, welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habedere, Oberpfälzer. Ein Dinosaurier? Hör auf zu raten, ich sag's dir nicht. Ach komm, jetzt bitte net. Das ist wieder irgendeine früher. Na, net. Ein Elefant? Ist es ein Cabrio? Kommst eh nicht drauf. Ist es ein Welpe? Er möchte dir was zeigen, oder? Du meinst einen Wurf. Was ist ein Wurf? Ein Haufen Kätzchen. Wieso sagst du da nicht einfach ein Haufen Kätzchen? Das ist eine berechtigte Frage. Ich glaube, ich habe als Kind genau dieselbe Frage gestellt. Echt voll dämlich. Es ist kein Wurf Kätzchen. Okay, okay. Heißluftballon. Mehr gehen, weniger reden. Mann, es ist halt instant sofort wieder so schön mit diesen zwei Vollidioten. Sei vorsichtig. Alles gut. Es ist so. Ups. What? Bist du verrückt geworden? Du solltest mal dein Gesicht sehen. Ich hätte ertrinken können. Du ertrinkst schon nicht. Ach komm. Du brauchst mehr Selbstbewusstsein, Kleine. Ja, lach nur, alter Mann. Wirst schon sehen. Hier geht's lang. Wer's vielleicht net mitgekriegt hat, soll jetzt den Anfang vom Spiel, vom Stream noch schauen. Von die ersten, vom zweiten Teil. Aber denk dran, nicht rumfuchteln. Das Wasser mit dem ganzen Arm wegdrücken. Bla, bla, bla. Sie kann doch eh schwimmen. Dass du mir zuhörst. Na halt, stopp, im ersten Teil hat's net schwimmen können. Ellie, komm her, sieh dir das an. Siehst du, da drüben, schau. Ja. Ich hab gemeint, Bobr Kurwa. Ja? Bobr Kurwa! Ist aber hell. Sieht aus wie. Und wie ist das? Erfrischend. Ja, ist nicht so schön, reingeworfen zu werden, was? Bobr Kurwa! Bobr! Eigentlich müssen wir sowieso hier durchschwimmen. Ja, ich seh schon, ein paar Leute Schon verstanden. Du bist sehr wütend. Ich bin wirklich sehr wütend. Daumen nach oben gibt's von mir da. Muss ich jetzt sagen, Köpper, machst du mal einen Köpper rein jetzt, Mädel? Mädche, Köpper rein, ja, blub. Da schwimmen wir. Hier drunter durchtauchen. Schwimmen, hat der Bobber reingekurbelt. Ja, ich kann das. Schau hin. Jeder, der sich übrigens grad net auskennt, this is only for civilized, ist, glaub ich, das richtige Wort. Civilized people. Shut up, you peasants! Kurwa, baber kurwa! Es ist so dumm. Ist es mein Geschichtslehrer aus der 6. Klasse, der sich entschuldigen will, weil er immer so fies war? Wie bitte? Meine Freundin und ich haben immer gemeckert, wenn er die Fireflies Terroristen nannte. Wir mussten weil ich so klein bin. Man möcht da durchs Loch. Du darfst dich wirklich nicht immer so leicht ärgern lassen. Ist schwer, wenn jemand so fies ist. Trotzdem. Es ist halt so bitter. Wir müssen jetzt da wirklich nochmal so einen Abschnitt einbauen, wo sie ein kleines Mädel ist und er die Vaterfigur gibt, wo sie sich so verstehen, wo der ganze Scheiß aus dem ersten Teil, wie sie sich eigentlich hassen, zu dann meng wird und komm, hau ab jetzt! Baber kurwa! Tauchgang. Wo bringst du mich hin? Ja, ich tauch eh schon. Komm, leck mir am Arsch. Wie taucht man wieder? Kreis taucht man doch, oder? Was ist jetzt da? Ich muss doch da rein da. Wo bist du denn jetzt? Hallo? Was? Ich hab eh Kreis gedruckt. Wo ist Kreis? Wo ist Kreis? Schwimm. Und ich schwimm, schwimm, schwimm wie dei Mutter und dei Mutter, die schwimmt, schwimmt wie ein Luder. Ist es Ja. ein neues Paar Turnschuhe? Wie viele hast du eigentlich davon? Was glaubt's denn, was für Turnschuhe das jetzt da im Wald finden? Da, jedes Ding hat eine eigene Animation und so kleine Stellen, die du nur einmal da drin siehst. Hier. Dass ihr perfekt da auf die Kanten draufsteigt, lauter so Sachen. Das ist einfach fucking perfection. Ach, Scheiße. Genug geraten. Oh, gut. Was zeigt er jetzt? Jetzt mag ich's auch wissen. Jetzt hast du mich auch so weit. Ist es eine riesige Comic-Sammlung? Nein, warte. Ein neues DVD-Set? Ja. Welches denn? Ja. Bloß ja. Schon Sony. Vielleicht Laserdiscs. Die sollen mega sein. Laserdiscs sind wirklich Laser, Alter. Gehen wir jetzt, oder wo gehen wir hin? Was ist der Plan? Keine Ahnung, ich spring jetzt da drüber, wird schon passen. Warte. Passiert halt, wenn, Achtung, das, was der YBO schreibt. Passiert halt, wenn Entwickler Bock auf ihr Spiel haben. Ja, das ist richtig. Das ist absolut richtig, ja. Jetzt haben wir da Wyoming Museum. Oh, jetzt werden uns wieder Giraffen gezeigt oder irgend sowas. Oder vielleicht tatsächlich Babers. Babers! Ach du Scheiße, Joel. Da wären wir. Oh mein Gott! A fucking T-Rex! Dinosaurier! Das ist T-Rex so, if you're happy and you know it, clap your... Oh. Scheiße! Das ist einfach immer gut. Es ist ein gottverdammter Dinosaurier! Da ist ein Dinosaurier. Wer war 1994 Team Dinosaurier? Wer war denn da schon überhaupt schon auf der Welt? Viele, ja, ich weiß es, aber nicht alle. Der König, der Echsentyrann. Na, du Großer? Jurassic. Was labert's? Der Echsentyrann. Na, du Großer? Alter, Jurassic Park 1994, den kannst du dir heute noch anschauen und das CGI ist besser wie in die letzten fünf Marvel-Filme. Wie in die letzten 10. Wyoming Museum für Naturkunde und Geschichte. Wie hast du diesen Laden entdeckt? Maria. Sie hat mir davon erzählt. Maria ist die, die im ersten Teil stirbt, seine Freundin, oder? Seine Freundin, Hassliebe, was auch immer das war. Ein Raptor! Kriegen wir jetzt eine Museumsführung? Oh, was ist das? Die sind die Sachen halt auch so gut gemacht, halt auch Kruzifix. Ein Dinosaurierbuch. Okay. Schon gut. Und Jurassic Park ist von 1993 oder 94, der Film ist 30 Jahre alt. Das muss man sich auch mal auf der Zunge zergehen lassen. Und wenn das kein Raptor nicht ist, dann weiß ich's auch nicht. Schau dir an. Wow. Wow. Derbe Krallen. Das ist ein Velociraptor. Ist eigentlich immer noch. Jetzt bin ich auf dem Ausweis zumindest ein erwachsener Mann. Deinonychus. Deinonychus. Das sind ganz bestimmt Velociraptoren. Ja, zumindest hießen die so in diesem Film damals. Oh, wie gut, Alter. Ich mag nicht, dass das Spiel jemals aufhört. Können wir das bitte so lange spielen, bis Teil 3 kommt? Können wir den auch anschauen? Es ist eigentlich auch als auf dem Ausweis zumindest erwachsener Mann, schaust du dir diese Skelette an und denkst dir, Fuck you, Mr. Nature, you're fucking scary as fuck. Crazy shit, Alter. Dass sowas irgendwann einmal auf unserem Planeten umeinander gelaufen ist. Jetzt ist die Frage, was die haben, kann man da rumspringen? Ja, tatsächlich kann ich da rumspringen. Ich hab eine Taschenlampe, ja, müssen wir looten. Müssen wir da auch looten? Kann ich mich da hinsetzen? Achtung! Hallo, tut mir leid, die Dinosaurier sind beschäftigt. Was machst du da? Oh, Moment. Ein Dinosaurier ist hier. Joel, ist für dich. Sehr witzig. Es ist auch witzig. Kapiert? Du bist alt. Oh, schon klar. Okay. Diese ganzen kleinen Mini-Zwischensequenzen, da, wenn du nicht da jetzt umspringst und den Stuhl andrückst, dann wirst du sie nicht sehen. Es ist was, an sowas laufen so viel Gamer, selbsternannte Mobile Gamer, die bald nimmer wissen, was ein Gamepad oder eine Maus und eine Tastatur ist, als bloß noch Touchscreens sehen. Laufen an sowas vorbei und Brachiosaurus! Triceratops! Achtung! Aufzeichnen. Triceratops heißt Dreihorngesicht. Mit dem Horn solltest du Cera, auch bekannt als Cera. Wer weiß, wen ich mein damit? Wer weiß, wen ich mein, wenn ich einen Triceratops und den Namen Cera nenne? Wenn ich den Namen nenne, zu einfach. Zu einfach. Sprengi, genau. Zu einfach. Der Bernie hat Ahnung. Ich merk schon, der ist bei jedem Scheiße dabei. Ich merk schon. Natürlich in einem Land vor unserer Zeit. Stegosaurus, gut, steht jetzt auch dort als Anthropologe. Wow, das Hirn von dem hier war so groß wie eine Walnuss. Weiß ich natürlich, was das für Dinosaurier ist, klar. Das gibt's ja nicht. Da habt ihr beide ja etwas gemeinsam. Nicht schlecht. So, Brachiosaurus oder Brontosaurus? Ich weiß nicht mehr, ich glaub Brachio. Ja, Brachio! Brachio! Der war brachial groß, das ist alles, was ich weiß, Alter. Schau dir mal das Mistviech an, der größte Vogel, Alter. Brachiosaurus fraß täglich knapp 300 Kilo Pflanzen. Muss der gepupst haben. Da war diese Szene, wo einer der Männer sagte: „Was für ein Scheißhaufen.“ Ah, komm, halt doch dein Maul. Ich wollt grad genau dasselbe sagen. Wie ist der Film und wann können wir ihn ansehen? Ich sag dir was. Wenn wir wieder in Jackson sind, Filmabend. Petri, flieg! Jurassic Park heißt der Film, aber, ah, die weiß ich nimmer, wie's heißen. Beide weiß ich leider nimmer, wie's heißen. Aber ich kenne die Skelette. Ich dachte immer, der hieß Brontosaurus. Er sagt halt genau dasselbe, was ich sag. Das macht mir grad ein bissel Angst. Wow, der sieht wie ein Vogel aus. In der Tat glaubten Paläontologen, dass Vögel von den Dinosauriern abstammten. Tja, Verzeihung, Herr Professor. Ich weiß auch das eine oder andere. Ankylosaurus heißt der mit der Keule, richtig? Geh weiter. Sehr gut, sehr gut. Daumen nach oben. Ein Oviraptor, den hab ich nicht kennt. Sag ich dir, was ist. Der ist mir neu. Den seh ich, glaub ich, heut zum ersten Mal. Was haben wir da? Also, ah, scheiße, jetzt steht er jetzt auch dort. Das ist jetzt dumm. Ja, genau, die mit die Guck mal, wie dick sein Schädel ist. Mit die Schädel zusammenlaufen. Sieht irgendwie aus wie Pachycephalosaurus. Das werde ich ihm erzählen. Schaut irgendwie aus wie der Tommy. Und ein Allosaurus, ja, der hat eigentlich dieselbe Statur gehabt wie der T-Rex, bloß ein bissel kleiner. Iguanodon, das weiß ich auch noch. Was haben wir da? Das ist doch kein Raptorkopf. Oder? Das ist doch kein Velociraptor. Joel, das ist der, von dem du erzählt hast. Der Velociraptor. Ist der klein. Schaff's an! Filmen kann man wohl auch nicht alles glauben. Bildungsstream, ja, lernen wir noch was. Stark. Jetzt kleine Detail, wenn wir uns anschauen. Ist mir scheißegal, wie lang das dauert. Gehört dazu. Das sind die wichtigen Szenen im Spiel. Sag ich dir, was ist. Na, Wyoming Museum. Ich bin ja gespannt, was jetzt noch kommt, wenn wir aufgehen. Ich tippe auf Flugsaurier. Warst du oft in Museen? Flugsaurier. Scheiße, wie haben's geheißen mit dem langen Schädel hinten aussehen? Weiß ich auch nicht mehr. Dort, ah, schau hier, da kann man. Das Mädchen hat mich in jedes verdammte Museum von Texas geschleift. Kann man nicht streichen? Ne, kann man nicht streichen, schade. Haben wir da noch? Mister Binner, du sagst es, richtig schön, wenn ein Spiel mit Herz gemacht ist. Stell dir vor, jemand hat Bock auf sein Spiel und es kommt dabei das Game of the Year raus. Wer hätte das erahnen können? Alter, wo haben wir jetzt? Hast du das etwa gewusst? Oh mein Gott. Es gefällt dir. Du musst dich in die Lage von ihr versetzen. Wir können auch wieder gehen. Sei bloß still. Ich sag, ich weiß auch noch, wie ich mit dem Pap oft im Deutschen Museum war. Und als Jungspund interessiert dich ja wirklich alles. Es ist, oh geil, man kann sogar die Kuh bedrehen. Und das waren immer die allerbesten Sachen auch im Deutschen Museum, wenn du Knepf drucken hast kennen und so ein Scheiß. Und dann ist irgendwas passiert, weiß ich noch, da hat's ein Kohlebergwerk, Salzbergwerk und so gegeben und vor dem Eingang waren aber so Kastel und da hat man drucken kennen oder kurbeln kennen und dann haben die ganzen kleinen Manschgerl in dem Bergwerk drin das Werk angefangen und so. Die werde ich nie vergessen, das hat sich in meinen Schädel hineingebrannt bis in alle Ewigkeit, Alter. Geil, was bist du so lästig? Sind doch schöne Flashbacks. Natürlich, aber sie machen mich auch ein bisschen traurig, Herr Geilbüffel. Mein Vater erklärt mir jeden Sonntag unseren neuen Planeten. Hallo? Alles klar bei dir? Herr Geilbüffel schreibt, als Junger bist du ultra neugierig und abenteuerlustig. Das ist richtig. Dann kommt die Schule und prügelt dir dein Interesse aus dem Schädel. Oh, okay. Verstehe. Herr Streicher, merci für den Zwickel. Traumbürger, kraxelt auf den T-Rex auf. Geht das? Es geht nicht. Man kann doch nicht auf den T-Rex aufkrabbeln. Kann man das? Kann man da was drucken? Ich mag, dass die Raketen davonfliegen. Birger, das ist korrekt, Herr Prof. Wo Todesstern? Oh, da kann man was zeichnen. Was kann man da? Ist das Mondlandekapsel? Schauen wir uns an. Raumanzüge. Mercury. Gemini. Ne. Der war so gut gemacht. So cool. Wie riecht's da drin? Nach Weltall. Und Staub. Das ist gut. Wonach riecht's da drin? Nach Weltall und Staub. Kann ich jetzt den anderen aufsetzen? Echt jetzt? Ach, halt einmal. Ich mag schon gar nichts mehr sagen. Wer das nicht kennt, mit wie viel Liebe zum Detail, dass das gemacht ist, dem kann ich nicht helfen, Alter. Spielst weiter, weiß ich nicht, Modern Warfare 3. Kann ich jetzt da jeden Helm aufsetzen, ja? Und ich sag das, wie's ist! Wir werden mal jeden einzelnen aufsetzen! Stark! Stark! Schade, liegen nicht mehr umeinander. Was ist mit der Mondlandungsbasis-Dingsbums da? Mieze! Birger, unten ist ein Hut, den kannst die Dinos aufsetzen. Den werde ich noch suchen, den werde ich suchen müssen, das wird nicht helfen. Also müssen wir erst da herum. Mieze, danke dir. Schluss jetzt mit Donaten. Schreibt es in normaler Chat ein. Nicht ablegen, den Helm. Na, tu ja nicht! Du, die legen eh nicht ab. Haben wir sonst was mal? Oh, die ISS. Was haben wir da? Das ist die Mir, steht eh dahinter. Was haben wir da? Skylab. Haben wir da Saljut 1, den kenn ich nicht, hab ich noch nie gehört. Was ist das da? Space Shuttle Tiles. Ah, das haben wir mal, da erinnere ich mich. Ich weiß nicht mehr wo, aber wahrscheinlich in der Schule irgendwann. Das sind lauter so kleine Keramikplatten, die haben unten am Space Shuttle dran, dass wenn das wieder in die Atmosphäre eintritt, fliegt das nicht mit der Spitzen voran, sondern mit dem Bauch voran. Die Dinger, das ist irgendein Material, das ist ultra leicht. Also das wiegt einen Scheißdreck und das dern se aus so einem Hochofen raus, das gliert, also das ist feuerrot und du kannst es einfach mit der Hand nehmen, weil das nicht heiß wird. Das ist quasi der Wiedereintrittsschutzschild, damit du nicht verbrennst, wenn du wieder in die Atmosphäre eintrittst. Und so anscheinend hat das unten am Bauch vom Space Shuttle ausgeschaut und das Material war relativ einfach zu, sehr brüchig und sehr instabil. Da glaub ich, wenn du einen Stor drauf wirfst, dann ist ein Loch drin und wenn da ein Loch drin ist, dann macht's mit der Crew in dem Space Shuttle Tschüss dann. Im Prinzip sind's Keramikkacheln, ja. Und wie stabil Keramikkacheln sind, weiß ich nicht. Space Artifacts, was ist denn das? Da ist eine Gasmasken drauf. Und was ist das da? Ein Alien-Dildo oder was? Stark. Sehr schön. Gefällt mir sehr. Die Frage ist, geht's jetzt da irgendwo weiter? Warte mal, gehen wir mal noch da viere. Ja, ist noch irgendwo da. Kapsel und T-Rex bitte probieren. Kapsel und T-Rex bitte probieren. Aber was ist mit der Kapsel? Ich kann an der Kapsel nichts tun. Ach doch, da, schon. Warte. Wow. Ach komm, jetzt geht's. Nach dir. Will, merci für dein Abo. Seit wann sehen ich eigentlich Abos in meinem Feed da herin? Das ist auch wieder was der Teil. Ich weiß gar nicht, ob die Leute da haben. Das Phil. Welcome to the squad. So, welcome to the small squad, muss ich sagen. Eine ganze Zwischensequenz nur für das. 10 von 10, Leit. Geh uff d'Seiten sogar, damit mer's alle anschauen kennen. Wow. Wow. Cyberfox, merci. Lies i glei. Score is. Mann, kannst du dir das vorstellen? Happy Birthday, Kleine. Oh mein Gott, er schenkt dir kei. Oh. Das ist etwas, das richtig schwer zu finden war. Ah. Hier. Und das Lustige is, e Viertel da herin, mir hammer ja mittlerweile relativ alt, e Viertel da herin weiß aa net, was das is. Ja, ich wollt grad sagen, wenn jetzt Guardians of the Galaxy Musik kommt, dann flipp ich aus. Achtung, jetzt wird der Stream gleich wieder geclaimed. An den Nachschau-Squad, ich werde den Ton dann ausschalten im Nachhinein, falls man da jetzt was hört. Du wirst es mögen. Okay. 30 seconds and counting. Es ist Mondlandung. Astronauts report it feels good. T-minus 25 seconds. 20 seconds and counting. T-minus 15 seconds. Guidance is internal. 12, 11, 10, 9. Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11. Das is, was sich in einem Kinderkopf abspielt in so einem Moment. Absolut genius. War das okay? Willst du mich verarschen? Gern geschehen. Stark. Na, was meinst du? Sehen wir uns noch ein bisschen um? Ja, okay. Ja. Hey. Willkommen auf der Erde. Ja. Jetzt noch schnell zum Trinzen ein Kruzifix nochmal. Heilige Scheiße, is das gut gemacht. Weißt, allein in dem kleinen Abschnitt da jetzt, in diesem Museum, steckt mehr Liebe und mehr Writing und mehr Story und mehr Gefühl als in ganz Modern Warfare 3 und 2 miteinander, Alter. Puh, Kinder. Puh. Zusammenreißen, Herr Birger. So, was is jetzt mit dem T-Rex? Ich sitz mich jetzt auf den T-Rex, hat's geheißen. Das mag ich jetzt wissen. Kann ich da nochmal zurück? Ah, damn you ninjas cutting onions. Damn you ninjas! Vergiss MW3, Alter, das is ja ein Witz. Das tut so. Ja, und jetzt kann ich halt nimmer zurück, wahrscheinlich. Schade. Kann man wirklich auf den T-Rex reiten? Weiß das jemand? Kann man's? Ich hab's nicht gesehen. Das hurts me right in the meow meow. Unfassbar stark gemacht. Jeder, der was anderes sagt, ist ein absolut ahnungsloser Vollidiot. Absolut ahnungsloser. Ja. Schade. Den T-Rex hab ich leider verkackt. Die Frage ist, was kommt denn noch? Wir haben ja noch nicht fertig. Da vorne ist noch mehr Museumszeug. Noch mehr Museumszeug! Im Gebäude war ich noch nie. Oh, das schaut nach Spaß aus. Und wie genau willst du da hinkommen? Soll ich dir zeigen, wie wir da hinkommen? Bin mir nicht sicher, ob... Das kauf ich jetzt nicht. Ob, wenn's grad so halbscheiig schwimmen gelernt hat, dass wir da jetzt runterspringen. Weiß nicht. Ellie? Oh Gott! Warum musst du immer auf mir rumhacken? Komm hier runter. Rumhacken? Nein! Hey, wer hat heute Geburtstag? Hör endlich auf damit! Na, dann spring doch mal rein. Wir müssen noch mehr erkunden. Geronimo! Toll. Es ist einfach nur stark. Zauber die Arschbomben! Saus Gummifack eingeschissen! Das hätt ich gelernt. Meine Kinder hätten nichts Gescheites gelernt, sag ich dir, wie es ist. Was ist eigentlich das da? Eine Fackel? Nein, oh, ein Bär. Alter, wenn der noch lebt, dann haben wir ein Problem. Das ist so, hoffentlich schon klar. Haben wir überhaupt irgendwie Loot oder so einen Scheiß? Nein. Schwimm nach rechts! Warrior Dragon, du hast absolut recht. Da ist zu großes offenes Gebiet, da müssen wir hinterher schwimmen und schauen, was da ist. Was ist da? Was ist da? Tauchen wir mal. Oh, da kann man sogar weiter. Schau mal. Nochmal. So. Und bevor wir absaufen. Was ist da? Ist da was? Da haben wir ganz oben. Da ist nix. Na, ausnahmsweise werden wir nicht, glaube ich, mit irgendwelchen weiteren Szenen belohnt. Na, hilft nicht. Das kostet uns wieder Zeit, Kinder, das ist mir wurscht, das ist mir wurscht. Bobber! Bobber Kurwa! Hat den da hingebaut. Hat jetzt gedacht, fuck you, fließendes Wasser. In particular. Die Palette auf der Treppe. Was für Paletten auf der Treppe? Ah, die da hinten, meinst du? Ja, let me have a look. Ich glaub, zwei, schaut mich, ja. So, guck. Nimmst du mich mit? Diese Tage. Hätt mein Pro-Gamer-Auge hätt sehen müssen, die schaut nämlich texturtechnisch. Was hat er jetzt gesagt? Nicht dieses Mal. Aber man kann nichts machen, das ist schade. Dann spring ich da noch mal rein. Oh, jetzt hätt ich mir, spätestens jetzt hätt ich mir in echt die Haxen verstaucht, war der Suffer und dann war's es. Ich hab die Tabletten damals versäumt. Aber die Paletten, er tut ja nichts damit, oder? Also, er hat ja jetzt halt abgelehnt. Naja, gut. It is what it is. Diese Tage sind längst vorbei. Aber da können wir ja auch nicht rein, oder? Hey, heb mich da rein. Also, ich weiß nicht. Ich mach die Tür für dich auf. Komm, sei kein Spielverderber. Ach so. Ja, ich erinnere mich schon, im ersten Teil muss man oft mit dem Joel dann die Paletten umeinander schieben und so weiter. Und ich hab jetzt ihn akustisch leider nicht verstanden mit „Diese Tage sind gezählt“. So, jetzt muss ich schnell zwei Donations lesen. Gut, geil! Ich entschuldige mich an höchster Stelle für Verspätung. Schönen Stream wünsche ich. Hast du nicht vorher mit dreistelligen Beträgen um dich geworfen? Haben wir mir jetzt schon zwei Gurkerl. Entschuldigung angenommen. Gurkerl WB. Patrick, merci für den Resub. Wie ist das Game? 11 von 10 bis jetzt. Außer, dass bestimmte Dinge passiert sind. Okay, schlechte Neuigkeiten. Ansonsten jetzt 12 von 10. Irgendein Mist blockiert die Tür. Schlechte Neuigkeit. Sieh mal nach, ob ich anderswo rein kann. Oh, jetzt passieren wieder schlimme Dinge. Okay, sei vorsichtig. Naturkundezentrum. Hier gibt's Dinosaurier. Dinos! Naturkundezentrum, die Tierwelt Nordamerikas. Wenn jetzt da ein Bär herin ist, haben wir ein Problem. Das ist doch hoffentlich schon klar, Mädel. Oh, alles Gute, Kumpel. Alles Gute, Kumpel, ja. Das trifft's. I killed for them. Oh na, ist jetzt da wieder irgendein... Ich habe für sie getötet. Na, ist jetzt da wieder irgendein Bullshit drin? Bitte nicht. Nicht jetzt wieder mit irgendeinem Stress kommen. Oh, Bison! Fucking Bison, so einer. Der gute Alte. Game ist gleich Bobber von 10, richtig. Bobber von Kurwa. Kurwa! Oh, ich ahne fürchte. Aha, ja, ja. Es ist dunkel hier. Adler und Eulen. Was haben wir da? The four soldiers at the gate. The last one cried. Oh Gott. Beten, dass ma da jetzt gleich wieder auf Klicker und Runner und so weiter. Was hammer da noch? Birds of the Coast. Okay, jetzt kommt. Scheiße. Wusste es. Die Frau, die wir gefoltert haben, sie ist an ihrem eigenen Blut erstickt. Was ist denn jetzt, warum wieder so krasse Wendung? Komm jetzt, bittschön! Da kann ma sich offensichtlich verstecken, ich seh schon. Was hammer? Ist der Klicker? Na, was? Ich muss mit dem Ding warten. Oh ja, wir nehmen die Flasche natürlich mit, die Flasche nehmen wir mit, die Flaschen. Sehr gut, ich seh da aber auch keinen, wo da jemand ist. Die Versprengten, die sich ins Lager geschlichen haben, sie wollten nur etwas zu essen. Ja, super. Und ihr habt es an einem Blut ersticken lassen. Shit. Komm raus, Arschloch. Das Kind, das die Explosion gerannt ist, ich konnte es nicht aufhalten. Ja, ganz toll. Oh shit, wie ma da schon wieder. Was hammer da noch? The people in the van, we locked them in and doused it with guns. Was heißt denn doused? Wahrscheinlich durchlöchert, oder? Oh, wir können schon wieder das Craften anfangen. Ach komm. Aber schön, dass ma auch nochmal in dem Abschnitt spielen darf. There is no light. Ja, ist genügend. Gucken, ob's da noch was zum Looten gibt. Loot nehmen wir natürlich mit. Die Frage ist, was wir bauen können, wenn wir wieder Molly bauen können. Molly ist, glaub ich, eine der stärksten Dinge im Game. Ansonsten sind's bloß Flaschen. Ja, gut. Haben wir noch was zum Looten? There is no light heißt übrigens, da ist kein Licht. Okay, Pistolenmunition heißt eigentlich auch nix Gutes. Was haben wir da? Das werden wir lesen müssen. Wir wollten das Leid beenden. Wir wollten die Menschheit retten. Jedes Mal, wenn wir einen Teil von uns geopfert haben, sagten unsere Anführer, das ist es wert. Jetzt haben wir uns aufgelöst und nichts kann unsere Sünden mehr entschuldigen. Ich dachte, hierher zu kommen, würde wieder irgendwas in mir entfachen. Einen Sinn. Meine Eltern sind so gern mit mir hier gewesen. Es ist eine meiner frühesten Erinnerungen von vor dem Ausbruch, vor der ganzen Grausamkeit und Brutalität. Diese Erinnerungen haben mich nur noch wütender gemacht. Ich will in dieser Welt nicht mehr leben, ich kann die Person nicht mehr ertragen, zu der ich geworden bin. Super. So, können wir jetzt da irgendwas craften? Eigentlich net, wir haben noch zu wenig. Es tät mich wundern, wenn man da bloß so wenig Mats findet, dass man nix bauen kann. Für was? Okay. Dämliche Fake-Viecher. Dämliche Fake-Viecher. Ich hab verstanden, dämliche Fickviecher. Oh, leck, ja, genau, das hab ich. Was, a Wuldsau! Wieso denn a Wuldsau? Shit. Real Gurkel! Nein, das ist wer anderer. Außerdem bin ich a Frau. Was? Also das Real Gurkel ist a Frau und a Gurkel hat sie zufällig. Will nur fragen. Danke dir. Schluss. Ich bin hier. Du hast Donation-Verbot. Sei doch froh, dass kein Bär war. Irgendwie schon, ja. Aber so a Wuldsau. Was war das denn? Ein ausgewachsener Eber, Alter. Der tut dir genauso weh. Irgendein Tier. Kannst du mal Gift draufnehmen. Gut, wir sollten weiter. Ich will ein Feuer machen, bevor es zu dunkel wird. Na komm. Oh, das ist schon der Abschnitt, schade. Für was kann ich in dem Abschnitt überhaupt dann Crafting Materials sammeln? Damit's wahrscheinlich den Eindruck erweckt, oh, jetzt gibt's gleich Stress. Okay. Ah, ja, auch nicht dumm. Auch nicht dumm. Seattle, Tag 2. Jetzt haben wir wieder in der aktuellen Zeit. Bin ich gespannt, was jetzt. Achtung, weiter geht's. Kokainbär, ja, das war ein großer Streifen. Raus da einfach zum Schlafen, während ihr beide schlaft, ihr Rindviecher, ihr Blöden, die waren eh schwanger, die anderen, ja, geh weiter. Wieder mal, Weiber, Alter. Dini Weenie, hast recht, vielleicht geht's ja irgendwann weiter in dem Abschnitt, kann natürlich auch sein. Was hör ich da? Was ist denn das? Das Funkgerät. Ist das Funkgerät? Schau mal. Wo ist deine Axt? Sehr guter Punkt. Die hat's offensichtlich abgelegt. Mei gut Hacke is weg. Das is nix. Vielleicht sollt ma erst einmal zu ihrer gehen, bevor ma den Funkspruch. Ich darf doch da net, aa net einfach wild mit jedem umeinander funken. Ich weiß aa net. Oh, ja, Klassik. Was sich die Natur dabei denkt hat, dass man die permanent kotzt und scheißt, wenn man schwanger ist, ich weiß nicht. Weiß nicht. Na, wie scharf findest du mich gerade? Opa! Ja, du hast aa Donation-Verbot! Umdrehen. Was hast du gemacht? Meine Verbindung war lose. Die Antenne. Sie haben die Schule gesehen. Gut. Dieser Kerl, Owen. Er wird vermisst. Vielleicht hat Tommy ihn erwischt. Bayern GmbH, HB Düdler und alle, was hab ich verpasst die letzten 1,5 Jahr? Bis jetzt nichts. Einheit Romeo. BB, oder? Standort 2. Wiederhole. Bitte zu Standort 2 kommen. Bestätigen. Also, die Zahlen stehen für Orte. Dieser TV-Sender hier, das ist die 6. Aus der 2 kommt eine Menge Lärm, also ist das wohl ihr Hauptquartier. Das hilft. Hör mal. Letzte Nacht, das war dumm. Verluste gemeldet in 14. Alle verfügbaren Einheiten melden. Over. Hier Standort 13. Einheit Lima in der Nähe. Wie viele STARs habt ihr? Over. Negativ. Keine STARs. Männlicher Eindringling. Bewaffnet. Männlicher Eindringling? Tommy, wo ist die 14? Ich bin mir nicht ganz sicher. Okay, dann rate. Also, wenn das die 7 ist und hier drüben die 12. Links oben die 14. Dann müsste es irgendwo hier sein. Hillcrest. Hillcrest. Okay. Ja. Fühlt sich an wie ein abgeschlossenes Kapitel. So ein bissel. Und ein neues Kapitel. Dina? Kann man mir sie bitte heimbringen? Ja. Nicht gut. Wer ist Bobber? Hey. Es ist so geil. Wer ist Bobber? Ich übernehme das. Ja, geil, chillig Kniescheibe. Das erste Mal im Chat und gleich so ausrasten. Okay. Was ist da los? Da los? Ja, okay. Nee, nicht. Warte. Aber ja, stimmt, es hat ja auch geheißen Seattle Tag 2. Im Prinzip ist es ein neues Kapitel. Gib her. Als Glücksbringer. Ich glaube nicht an Glück. Ich schon. Küsschen aufs Nüsschen, aber nicht schlabbern, okay? Das Hacke ist wieder da, oder hab ich jetzt gar nicht aufgepasst? Oh, jetzt bin ich gespannt, was Neues kommt. Sehr gespannt. Also, wir haben jetzt halt gehört, dass der Tommy, Leute, jetzt ohne Scheiß, bitte. Ich höre richtig? Please stop. Ich weiß nicht, was heute ist. Ihr müsst mir nicht euer Nikolausgeld in den Arsch stecken. Das muss nicht sein. Dankeschön. Das Spiel ist so gut, ich brauch mehr Schnupftabak. Was ist das aber? Was soll denn da aber ein Song dazu? Manu, merci dir. Please stop it now. Bussi Nussi. Schere. Fühl dich gesissert. Okay? So. Ah, stimmt, habt ihr das Weihnachtsgeld gekriegt. So, die Frage ist, was müssen wir jetzt da? Na gut, pimmeln wir weiter. Wir schauen mal aus. Können wir was craften? Molly, das Ding, ja, damit wir wieder Flaschen aufklauben können, nicht wirklich. Den können wir auch nicht wirklich bauen. Haben wir einen Schalldämpfer an unseren Pistolen dran? Ja, haben wir. Wir haben eigentlich ziemlich gut aufgestellt. Wir haben alles dabei, Flaschen, drei Kits, außer einen. Ja, weißt du, was ich sag? Wir bauen jetzt noch einen Sehen. Molly, ganz starke Waffen. Gegner irgendwie zammelocken. Und jetzt wart einmal. Ja, genau. Mittlerweile hab ich rausgefunden, dass man auf R1 schnell die Waffen wechseln kann. Das bedeutet, ich wüsste jetzt auch, wie man unterm Laufen Waffen wechselt, wenn ich im Panic Mode jemals dran denk. Haben wir da sonst noch irgendwas zum Looten? Wir halten uns nicht allzu lang mit dem Loot auf. Ich glaub, wir haben ganz gut dabei. Kann man sich da außidrucken? Ja, freilich kann man sich da außidrucken. Ist ja klar. So. Schauen wir mal. Was nehmen wir für Waffen in die Hand? Nehmen wir mal das Gewehr. Da haben wir so, kann man da irgendwie auf oder so? Ich glaub nicht, ja, irgendwie das schon so ausschauen, gell? Oh nein, brauch nicht. Was haben wir da? Weihnachtsgeld ist gleich Merch kaufen. Leit, Dankeschön. Von ganzem verfickten Herzen. Lasst's die Donate rei, mich freut's umso mehr, wenn sich dann jemand ein Merch genehmigt, da habt's was davon, das kennt's in die Hand nehmen. Aber ja, was red ich eigentlich? Wisst ihr eh, was ist. Haben wir da sonst noch was? In so einem Textilgeschäft muss man doch viel mehr Sachen finden eigentlich. Eigentlich brauchen wir auch gar nicht mehr Sachen. Munition, weil kann man gar nicht genug haben. Kann ich nicht aufsperren. Was steht da? Schlüssel benötigt? Nein, ja, verschlossen, aber nix mit Schlüssel. Irgendwo hab ich doch da jetzt ein Loch gesehen, ja, da. Ja, das schaut schon wieder sehr vielversprechend aus, super. Da. Ach so. Warte mal. Werkbank. Ja, das macht Sinn. Das macht Sinn, Waffen ausbauen. Das nehmen wir mal alles mit. Unser Ding ist wieder leer. Ja, dann können wir mal nachschauen, was wir skillen können. Pistolen Muni ist voll. Das ist ja eh alles voll. Also irgendwie. Was haben wir da? Was ist das? Der Legolas, der Platter. Das ist nicht schlecht. Alles Gute zum Geburtstag, Papa. Du bist der beste Clicker-Killer in der ganzen QZ. Da ist ein wichtiges Detail zu sehen. Der hat einen Bogen in der Hand. Wo ist der Bogen? Ich weiß zwar nicht, ob der Bogen, den Bogen hab ich im ersten Teil lang unterschätzt, das war dumm. Ja, ah, ja, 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 wo ist der Bogen? Wo ist der Bogen? Wenn der Controller leer ist, einfach, hat er gesagt, dass der Controller leer ist? Weiß ich nicht. Was haben wir jetzt da? Lesen. Zweimal Bogenschießen, erster Platz. Jetzt ist der Bogen nicht mehr weit. Es tät mich ja ganz stark wundern, wenn's den im zweiten Teil nicht gibt. Wobei der Bogen schon ziemlich OP war. Den müssen wir eigentlich sofort anfangen, dann auszubauen. Eigentlich sollten wir uns merken, was soll ich sagen, die Mats jetzt aufheben für den Bogen. Weil der Bogen wirklich saustark ist. Ob er mit dem Gamepad genauso stark ist, weiß ich. Halt, stopp, da waren noch Sachen zum Looten, ich hab's genau gesehen. Bobber! Bobber, wo? Da liegt noch was, das nehmen wir mit. Noch fünf Dinger, ja, passt. So, gibt's irgendwas Bestimmtes, was ich ausbauen wollen würde? Der Schaden gelangt noch nicht am Gewehr. Let me have a look. Schaden kostet 100. Das Gewehr ist, glaub ich, so mit Sicherheit die stärkste Waffe. Kapazität, Stabilität interessiert mich alles nicht. Kapazität, Stabilität interessiert mich nicht. Revolverschaden tät mich auch interessieren. Sag ich dir, was ist. Was haben wir denn jetzt da noch wieder alles? Metal Racer! Bussi aufs Nussi, merci für dein Abo und der Manu, merci dir und der Gustl mich. Nix Weihnachtsgeld, ich hab eine Thermoskann gekriegt. Dann lass dir dein Jagertee schmecken, keine Ahnung. Schaden vom Revolver. Das ist auch immer so, ich find eher so die typische Schlittenpistolenwaffen, das ist mehr so Präzisionspistolen, wenn man davon sprechen kann. Und der Revolver macht irgendwie immer mehr Schaden. Was kostet mehr Schaden am Revolver? 70, nein, ist mir zu teuer. Ich glaub, dass man, nicht verraten, ich mag's nicht wissen. Ich habe das Gefühl, dass wir ziemlich bald einen Bogen kriegen. Wahrscheinlich überseh ich da herin eh schon. Was ist denn da oben eigentlich? Gehen wir wieder. Mit dem Bogen hat er wieder erfreut, gell? Kann er wieder irgendwas zusammenschießen? Ja, sicherlich. Für was anderes sind wir nicht gekommen. Aber es scheint mir nicht so, dass jetzt da hier irgendwo der Bogen ist. Also ich hab ihn zumindest nicht gesehen. Am Schalldämpfer gibt's doch noch Erweiterungen. Da wisst ihr jetzt auch nix. Die Frage ist, was jetzt da weitergeht. Haben wir jetzt da bloß wieder Glück gehabt mit was wir finden, oder? Anscheinend schon. Na gut. Na ja, gut. In der Nähe ist er aber. Also wenn ich gnadenlos drauf vorbei. Scheiße. So viele von diesen Arschlöchern. Na, nicht sagen wo und so weiter, aber wenn ich gnadenlos davor vorbeilaufe, dann müsst ihr mir halt schon was sagen, bitte. Das wär nicht schlecht. Aber da haben wir wieder einen Haufen Zeug zum Looten. Das machen wir jetzt im Turbogang. So, wie das ist, eine in die Bude. Mitnehmen, was wir finden. Eigentlich brauchen wir auch nicht recht viel. Nicht alles, was ich jetzt da ganz offensichtlich find. Da drin ist was. Wie komm ich da rein? Weiß net. Bimmelt ma jetzt aber aa net lang umeinander. Im Scheißding. Ja, das könne ma brauchen. Ist da grad a Ratz einfach die Wend uffgelaufen, hab ich das richtig? Warum? Oh, eklig. Netter Hinweis. Was für? Bringt Ratz umeinander. Schloss aufballern? Nein, nein, es geht subtiler. Ja, okay, das geht subtiler. Damit haben wir voll. Wir haben ja eh mit eigentlich fast allem voll. Ja, da können wir keine Munition mehr tragen, mit fast nix mehr. Da haben wir noch was. Ja, Waffenteile können wir brauchen. Ja, hat sich schon rentiert, passt schon. Stell Bude auf, gehen wir noch in die nächste rechts rein. Da geht's vermutlich dann weiter, so wie mir das anschaut. Ja, aber mitnehmen tun wir's, weil jeder Pistolenschuss, jeder Revolverschuss macht uns das Leben leichter. Mollys regeln den Shit. Ja, rein hier. Außerdem könnten da natürlich auch ein paar Klicker sein. So ist das nicht. Was haben wir hier drin? Natürlich sind wir da voll damit. Ist ja klar. Ja, zum Lesen haben wir keine Zeit. Das dauert mir zu lang. Ja gut, gehen wir weiter. Gehen wir weiter, hätt ich gemeint. Passt ja mir. Und auf wieder mit. Oh, das schaut schon wieder sehr nach Deckungsscheiß aus. Hat normalerweise eigentlich immer einen Grund. Vogel! Stellt euch einfach peng, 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 peng! Oh, nicht wieder. So ein Quatsch. Wir sollten vorrücken. Wir halten die Stellung, bis wir was hören. Halt die Augen auf, falls Oh! Oh! Da ist Oh, shit! Los, rein da. Oh, shit! Gut, Mädchen. Hol ihn dir. Glaubst du, der hat was mit dem Mädchen aus der Schule zu tun? Oh, shit! Echt irrer Zufall, wenn nicht. Da drüben! Nein, Kruzifix, das scheiß Auto-Aim ist so nutzlos. Lass mal schauen, wer dann. Ja, ja, okay. Oh shit. Der Hund ist nicht nett. Ich glaub, sie ist da lang gerannt. Sie ist nicht hier. Drüben! Oh, es tut mir wirklich extrem leid, auf Hund zum Schießen, aber ich muss. Flankieren! Geht klar. Sie ist in diese Richtung. Gleich hier drin! Verdammte Scheiße! Fuck! Konzentration. Da hinten hier noch jemanden. Wer sieht man da? Nichts zu melden im Gebäude. Wie sieht's aus, Leute? Redet mit mir, Leute. Wie sieht's aus? Niemand dort. Okay, Konzentration. Noch einmal. Das Gebäude ist leer. Durchsucht das Gebäude. Ich brauch Deckung. Ja! Hab sie! Gleich hier drüben! Aber nix sehen. Kira! Nagelt sie fest! Ah, des mit de Hund is mies, Mann. I mag net uff Hund schießen, ihr Wichser! I schieß ungern uff die Weiden, weil i mit em Gamepad net so genau zielen kann. Mach sie fertig! Letzten mache mer mit de Pistol nochmal, schleiche mer uns an. Deckt mi der? Nein. Stech mer en ab. Stech mer en ab, einfach dafür, dass er e Wichser is. Muss hier irgendwo sein. Ah, ja, i kann dir schon sagen, wo i bin. Ihr Wichser! Wegen eich muss i Hund erschießen, ihr Arschlöcher! Okay. Ihr Arschlöcher! So, und jetzt werd i eich looten. So schaut's aus. Und heilen tun mer uns lieber aa mal. Tun mer uns mal heilen. Einmal bitte reinheilen ins Viech. Jawohl. Oder is net fertig geheilt, oder was? War i wieder zu begeistert. Ja, Varia Dragon, du hast eigentlich recht, eigentlich gheern se hinten noch einer anzünden. Recht hast. So, hammer. Jetzt pass Obacht, alles nachladen. Die hammer net lang umeinander. Da vorn hammer noch e paar erschossen. Vielleicht haben se Munition dabei. Mache mer mal so. Kann mer des nachladen? Müssen wir nicht. Da hammer einen erschossen. Ja, ansonsten glaub i, hammer alle. Ja, Press F für d' Hund. Die kennen nix dafür. Hammer da noch? Ja, wie weit, dass mer da umeinander. Die hätt mer wahrscheinlich aa schleichend umbringen kennen, so wie i des da seh. Aber jetzt rentiert sich aa wieder mal kurz rundum schauen, ob mer Munition finden. Ja. Schrotflintenmunition hab ich ganz gern. Weiß aa net, so gut, aber die Pumpgun is einfach immer mei Lieblingswaffen in alle Spiele. Also wirklich in alle Spiele. Hammer da noch irgendwas? Nö. Hammer da irgendwie rundrum? Nö. Da, nö. Wo kann mer noch einer? Schaue mer mal. Mal durchwechseln. Lade mal die Schrotflinten nach, währenddessen wir uns hier bewegen. Ah, kann mer noch, nein, Zielstrahl hammer schon. Da sind mer voll. Ja, schaut gut aus. Kann mer da eigentlich durch die Scheib springen? Nein. War e wenig komisch, ohne dass mer sich weh tut. Da is der Exit. Da is noch e wenig Loot drin, da sind mer aber voll damit. Wollen wir mal was bauen können? Ja, wir können was bauen. Das hätt mer vielleicht früher machen sollen. Nehmen wir das Ding mit. Und weiter geht's. Ja, e bissel Action muss sein. Beim nächsten Mal schauen wir, dass wir wieder sneaken. Wo is der Bogen? Es tät mich jetzt wundern, wenn der da irgendwo. Mich tät's aa wundern, wenn mer dran vorbeilaufen kann. Bogen is schon e sehr wichtige Waffen fürs Spiel so. Tät mich wundern, wenn der net relativ offensichtlich irgendwie platziert is. Ansonsten, da hammer alles. Was war jetzt da? Da war doch jetzt grad e Icon dort. Doch net. Okay. Ich hab so das Gefühl, das is schon wieder die Ruhe vor dem Sturm. Du bist so froh, so, oh ja, hammer durch, nice. Pille net vergessen. Ja, die hab ich jetzt vergessen. Ah, stimmt einmal. Warte mal, kann mer generell einmal schauen, wie weit dass mer sind. Durchstehen, das hammer letztes Mal schon geskillt. Das nächste, was mer mir hineinskillen, is auf alle Fälle diese Geschichte hier. Was hammer? Lauschmodus, Klarheit. Gegner, die du durch Lauschmodus siehst, werden deutlicher angezeigt. Halte 1 gedrückt, um neue Gegner durch Wände zu spüren. Rein damit. Skill rein ins Viech, passt schon. Da sind e paar richtig gute Sachen drin. Pille net vergessen, jetzt deiner Freundin einmal sammeln. Das stimmt. Das is e guter Rat für die Alte. Warte mal, kann mer da aufspringen? Ja, da kann ich net aufspringen, aber da war der gelbe Kantenmaler war da gewesen. Und gelbe Pfostenmaler war do aa gewesen. Do geht's normal eigentlich schon. Ah ja. Die Tonne umeinander schieben. Da müssen wir die Tonne rumschieben. Am Wagen kannst net übersehen. Dacht ich mir. Weil's doch eine sehr wichtige Waffe ist. Und die Frage ist jetzt, wie man. Hat das wer gehört? Falls ja, dann ist schon zu spät. Die Frage ist jetzt, wie wir mir das Ding da umplatzieren, ohne dass es runnerrollt. Von Seiten noch nicht, hä? Vielleicht gescheiter. Nicht da vorne noch nicht. Das macht ja gar keinen Sinn. Du, das macht ja mal gar keinen Sinn. Da. Ich schon mal Schund. Also man muss einfach bloß schnell sein. Okay. Ja, gut. Oh. Willkommen wieder mal. Oh, Lootbude. Die gute Lootbude. Die looten wir natürlich aus, das ist ja klar. Was haben wir da? Oh, jetzt aber schau hin. Oh nein, keine Zeit zum Lesen. Ab. Ab. Ain't nobody got time for that. Lesen dun wir immer nur in der ersten Stund. Danach ist Schluss. Danach wird bloß, oh ja, das nehme ich natürlich auch gern. Auf so einen hab ich gehofft. Was haben wir? Oh! Haben wir endlich eine Sprengladung? Ja? Verdammt, was ist das? Sprengfallen explodieren, wenn Gegner sich nähern. Drücke R2, um sie abzulegen. Haha, nice one. Ja, Utilities usen, Kinder. Utilities. Ja, was wir da haben? Kann man da irgendwas tun damit? Nö. Wir sparen uns das zum Bogen ausbauen. Bogen ist nämlich mächtig. Wobei wir eigentlich eh mit der Schalldämpferwaffen etwas Bogenähnliches haben. Was haben wir da eigentlich in der BMX-Werkstatt? Oh, ist recht. Oh, ist recht. Haben wir noch was? Haben wir noch was? Nein. Wieder 1000 Löcher wieder zum Looten haben wir wieder, wo wir wieder 3, 4 Stunden lang umeinander gimpen können. Die Frage ist, was da hinten, schaut's mir aus, als würd's weitergehen, ja? Ah, ja, ja. Haben wir wieder in so einer Art Katzenbaum. Oh, ist das ein Fetter? Der Fetter? Verdammt, Shambler. Shambler. Die Frage ist, was der, da werden wir durch müssen, oder? Wir kämpfen, ja, aber warte mal. Oh, shit. Was tust du? Ich weiß nicht, wie er mich sieht. Solang jetzt der Fetti da nicht hinten noch einer kommt, ist alles cool. Ah, chill, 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 chill. Wo ist der Fettsack? Der Fettsack ist draußen, meilenweit weg, das passt. Wir nehmen den Loot mit. Hab ihn schon gesehen, der zeichnet ein. Irgendjemand schleicht sich ins Bett, der Bayern GmbH, hau dich ins Bett ein. Schön, dass du mal wieder da warst. Hauen Sie sich hinein. Ich muss mich jetzt gerade ein bisschen konzentrieren, dass wir da keinen Bullshit machen. Ah, das war doch souverän, oder? Oh, souverän angespielt, oder? Was sagt ihr dazu? Das kein Like nicht wert war, dann weiß ich's auch nicht. Hast jetzt du schon einmal auf den Like-Button gedrückt? Sag! Sag einmal! Könnte man da wieder. Oh, nein, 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 da gehen wir jetzt nicht nochmal zurück. Das dürfen wir nicht. Ah, halt, stopp, da kann man die Türe aufmachen, ich hab's genau gesehen. Wobei, ach, das hat sich wieder in der Fensterscheibe gespiegelt. Na ja, gut. Nur für den Fall. Gut gezielt. I verlass mi uff eich, dass ihr mir sagts, dass i net am Bogen vorbeilaufe. Schauen mer mal, was passiert. Werd schon noch kemmen. Wow, was war das? Bogen wo? Was ist da los? Ach du Scheiße. Oh, shit. Sei am Leben, Tommy. Ist das der Tommy? Oh, hammer mir kurz vorm Tommy? Bringt grad wieder als erstes. Oh, da rennen mehrere Arschlöcher umeinander, okay. Ja, das bringt net hin, glaub ich. Da noch. Okay, konzentriert. Oh, net, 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 net. Da ist einer. Net einer kemmen. Net einer kemmen. Sehr gut. Wo ist der andere? Wir haben übrigens auch grad reingeskillt in diesen. In diesen Lauschangriff, jetzt sieht mer's schon, sieht mer die Gegner schon sehr. Oh, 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 shit. Mann. Schon gemeint, gell? Net umdrehen. Oh, ist gut. Na, ich hab euch Stealth versprochen. Stealth! Ihr kriegt Stealth. So sieht's aus. So, das schaut mir doch gut aus. Jetzt schauen wir aber noch schnell da um, weil da schaut's mir nach Loot an. Please slow down. Na, schon net. Das Gras ist so schön gemacht, das stimmt, ja. Du musst immer bedenken, das ist ein PlayStation 4 Spiel. Ist schon fragwürdige Scheiße, muss ich ganz ehrlich sagen. Ah, gut, da darf ich mir jetzt ein. Oh, was? Schau dir den Detailgrad von dem Wasser oben an. Da schwimmen Kaulquappen drin rum. Und die sind animiert und modelliert. Das ist einfach so sauberkrass. Und da gehe ich jetzt davon aus, 99, 99 Prozent der Spieler sehen das nicht. Völlig, völlig irre. Klingt banal. Warum hab ich gewusst, dass da dahinter was ist? Aus irgendeinem Grund hab ich's gewusst. Geh mal da rein. Ich glaub nicht, dass ich da reinkomm. Sauberer Grill. Oh. Oh, nicht fürchterlich. Tu mir gleich mit Schrotflinten aus. Ah, Sicherheitspumpgun. Haben wir mir alles nachgeladen? Ja. Pumpgun haben wir schon lang. Oh, ja, Beil, nehmen wir. Was war da herin los? Sollen wir mal reinlesen? Ah ja, lesen wir mal rein. Warum nicht? Yolanda, es tut mir leid, ich werde mich nicht mehr um Alfie kümmern können. Du hattest recht mit den Wolves, sie sind wirklich noch schlimmer als das Militär. Ich hatte allerdings nicht erwartet, dass wir uns hier gegenseitig fertig machen würden. Alle haben gesehen, was die Wolves mit meiner armen Sophia angetan haben. Und was wollten sie im Gegenzug tun? Zugeständnisse machen? Ich hatte Wolfblut verdient. Sie hätten sich mir anschließen sollen. Stattdessen haben sie mich gegen sich. Ah, bin zu blöd zum Lesen. Stattdessen haben sie sich gegen mich verschworen. Also waren sie zuerst dran. Scheiße. Was ist jetzt da so? Was ist jetzt da so? Scheiße. Check jetzt grad nicht, gell? Detaillevel 9000. Ja, das trifft's auf den Punkt. Aber da herin ist mit Sicherheit irgendein Arschloch, das mir jetzt gleich wieder umbringen will. Was ist das wieder? Seil. Leck mir am Arsch. Wir sammeln mal alles ein, was da ist. Wir sammeln mal alles ein, was da ist. Ich möcht nix hören. Also, wir haben ein bisschen an Munition eingebüßt, das müssen wir uns wieder einlooten. Hilft uns alles nix, wenn da ich auch nicht fürchterlich ist. Sag mir doch lieber die Pistole. Hallo. Oh ja, natürlich! Du Fotzenmistviech! Seht ihr, was ich sehe? Ihr zwar Werkstatt recht. I bin leicht erschrocken. Uh, jetzt wird's eklig. Ja. I werd heut einfach nix treffen. Das wird gehen. Das wird gehen, ja. Mister Bogen! Rezept für Pfeile freigeschaltet, jawohl. Das Scheene an dene Pfeile is, die kann ma aus die Leichen wieder außerziehen. Macht glei a ganz a anders Gameplay möglich, sag i jetzt einmal, weil du wieder zu die Leichen hin musst, die du umbringst. Oder a Entscheidung treffen musst, rentiert sich's, zur Leiche hinzugehen und den Scheiß mitzunehmen. Aber Bogen glei mal ausbauen. Jetzt schauen ma mal. Heilen muss i mich net. Alles cool. Mir kemmen da noch, ja, den bauen ma auf alle Fälle, den kemmen ma brauchen. Wie schaut's mit die Bomben aus? Was braucht ma eigentlich für den Bogen? Brauchen ma Klebeband und Scheren. Das war im ersten Teil auch schon so. Für Sprengfallen: wird an Ort und Stelle eingesetzt und explodiert, wenn ein Gegner sich nähert. Kann ma die werfen? Werden ma ausprobieren. Da bauen ma natürlich auch gleich eine. Die kann ma mit Sicherheit brauchen. Die is wahrscheinlich nämlich noch stärker als der Molotow. Das hier. Kann ma, nein, die kann ma bloß platzieren. Ja, schade. Ja gut, Werfer war zu overpowered. So, was is. Ja, wo tun ma den Bogen hin? Lass ma jetzt mal probieren. Schießen ma auf die Mülltonne. Und dann kannst hingehen und kannst den Pfeil wieder nehmen. Es kann aber, glaub i, passieren, dass der Pfeil bricht. Wenn i mich richtig erinnere. Die is besser ausgerüstet wie Bundeswehr, das is richtig. So, die Frage is jetzt, kemmen ma da nochmal was skillen? Was brauchen ma da? 50 brauchen ma. Was is eine schnellere Bewegung in Bauchlage? Das is auch ganz stark, das hat uns schon mal das Leben gekostet, dass ma beim Kriechen net weggekommen sind. Und dass der Schalldämpfer mehr aushält und schnellere, lautlose Kills. Das is der Allerwichtigste. Da hab i immer am meisten Panik, wenn i da im Bugleistecher-Mode bin. Und an was i mich auch noch erinnert, gibt's die Option, dass ma die Flugbahn vom Pfeil wieder sieht? Gibt's die? Kann ma die Zieloption wieder umstellen, um den Flugpfad zu sehen? Sprengi, genau die Frage, das hab i gemeint. Weiß das jemand? Schauen ma mal. Vielleicht im HUD. Waffenkreuz ein, Schadensanzeigen. Ja, Wahrnehmungsanzeigen. Was ist das? Aktiviert HUD damit, dass sich vor Entdeckung durch Gegner warnt und anzeigt, in welcher Richtung sie sich befinden. Na. Treffermarkierung, Standard, da. Is eh ei. Na, das is der Bogenwurf. Und wo is Gesundheitsleiste? Toll, Tipps, Fund, Ausweichen, Parken, Fund, ist eigentlich Sammelobjekt. Aber wo? Treffermarkierung? Treffermarkierung, Treffermarkierung. Die Treffermarkierung ist bei einem tödlichen Treffer rot. Klassische Treffermarkierung ist immer weiß. Na? Warnung, immer Warnungen bleiben im Kampf bestehen, die sind empfohlen, die taub oder schwerhörig sind. Wird bei mir passen. Servus, Ed Birger und Chat, Mister Baby 015, servus. Bogenwurf, Flugbahn. Na, das is für Objekte werfen. Also wenn i Flaschen wirf oder Ziegelsteine wirf, dass ma diese Flugbahn sieht. Aber i hätt die gern. Was is denn, wenn i das Waffenkreuz aktiviert, das Wechseln von Waffen und Wurfobjekten im HUD? Na, Bogenwurf, Flugbahn is es net. Das war schon auf ein. Wo lassen ma das? Wahrnehmungsanzeigen, Fadenkreuze vielleicht. Einfach. Ja, wieso sagt ma das auch keiner? Das is mir hundertmal lieber. Ja, aus, Alter, was is, der scheiß Punkt is mir hundertmal lieber wie dieser behinderte Kreis da. Waffen. Sieht ma eh, glaub i, mach mal Tor auf. Das is eigentlich ein guter Punkt, machen ma das Tor auf. Vielleicht sieht ma das bloß da herin net. Probieren ma mal aus. Nicht so laut, Mädel. Ah! Ja gut, das is okay. Halte L2 gedrückt, um mit dem Bogen zu zielen. Halte L2, den Bogen spannen, bis er voll aufgeladen ist, aber man sieht's halt nicht, gell? Okay. Bewegung verringert die Schusskraft des Bogens. Stehe still, während du deinen Schuss auflädst. Wahrscheinlich kann ma sogar noch besser schießen. Kopf abgeschossen. Manchmal kannst du nach einem Kopftreffer deinen Pfeil wieder einsammeln. Ach, nur nach einem Headshot kann ma einen Pfeil wieder einsammeln. Aber der steckt ja da auch in der Brust drin umeinander, das passt ja eh. Ja. Machen ma so, den ma mal üben. Üben, wie so gesagt. Haben wir schon. Pfeile verursachen mehr Schaden, wenn der Bogen komplett gespannt ist. Oder gute Bogenhaltung. Kopf runtergefallen. Oh! Das Arrow to, the Arrow to the Knee! Hat's jemand gesehen? Scheiße, wart, wart, schnell. Aber es muss den Flugbahnmodus, den muss es geben. Den muss es geben. Er wird mir da grad nicht angezeigt. Schauen wir nochmal. Steuerung. Steuerung, Schulterwechsel, merken, Fotostelle, Lauschmodus oder kann schnell jemand googeln für mich? Ist jemand so nett? Blick umkehren, Bewegungsempfindlichkeit, Kamera, Zielhilfe, hab ich auch alles komplett ein, ihr wisst es. Untertitel, Anzeige, Audiosprache, sonst wird das nirgendwo sein, nehme ich an. I used to be an adventurer like you, but then I got an arrow to the knee. Hast ihm die Kniescheibe rausgeschossen. Du musst das Fadenkreuz wieder auf Standard stellen. Hab ich eigentlich. Da, hier. Wieso? Standard? Achso, sieht man's dann? Ja, dann sieht man's auch nicht. Bewegung verringert die Schusskraft. Ja. Vielleicht als Upgrade mit die Pillen, das kann gut sein. Ist der Bogen ein neuer Ding? Er kann ein neues Trainingsbuch sein oder man kann's an der Ding, an der Werkbank vielleicht bauen, dass man's sieht. Dass das so, wenn man ein Visier baut oder so, dass dann die Hilfe tatsächlich ist, dass man die Flugbahn sieht. Naja, gut. Lassen wir's mal, wie es ist. Der wird jetzt gleich zum Einsatz kommen. Der zeigt nicht runter. Ah, ja. Hey, hier ist noch ein Eindringling. Oh, shit. Ein Mädchen. War sie hier? Oh, shit. Nein, aber dieser Kerl ist hier irgendwo. Oh, Scheiße. Wir suchen zwei. Wo kommt dieser Rauch her? Er hat einen Truck hochgejagt. Wie konnte das passieren? Sollen wir einen Hund killen? Jetzt findet sie. Oder sollen wir uns erst ins Haus einschleichen? Ja, warten wir erst einmal. Warten wir mal, was deren. Verteilen sie jetzt erst mal. Holen wir erst einmal sie da hinten. Also meine Seite. Weil der Hund, wenn er auf uns aufmerksam wird, dann kriegen wir ein Problem. Und das ist halt einfach auch, mir gefallen normalerweise Stealth Games nicht. Ich hasse das normalerweise aus irgendeinem Grund, weil ich eben zu ungeduldig bin und so weiter. Aber wenn man sich mal drauf einlässt, oder vielleicht ist ja jetzt da The Last of Us überdurchschnittlich gut gemacht. Kann auch durchaus möglich sein. Dass man die, oh, was haben wir da? Mit. Da haben wir auch noch was. Wahrscheinlich nicht. Niemand? Oh, da ist er. Shit, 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 shit. Oh, shit. Ich glaube, da ist jemand. Alles klar. Haben wir jetzt einen Scheiß gemacht? Er hat Fleisch. Seh sie! Hier drüben! Fuck! Los, um sie herum! Oh, fuck! Was? Verdammt! Scheiße! Wieso zielt das Auto immer? Soll das mir nicht beim Zielen helfen und nicht daneben schießt? Was ist das für eine Behinderung? Komm, leck mich! Hau ab! Alter! Fuck you! Also, was ist das für ein scheiß Aim Assist, der daneben zielt? Sowas geistig Behindertes! Bei sowas bin ich lästig. Sowas Scheißdumms. Weil der andere Trottel jetzt entschieden hat, dass er da unten einer geht. Und da schieß ich dich halt, du Fotze. Mir hat's erwischt! Verdammt, wer ist da? Nicht, ihr Fotzen. Okay, okay. Dieses Mal nicht, ihr Fotzen. Das mit dem Hund ist eine miese Scheiße, Mann. Ja, das ist a Sprengfallen-Area, das hab ich schon gespannt, ja. Jetzt haben wir uns so weit von ihnen entfernt, dass sie mich da hoffentlich nimmer finden. Wie lang ist denn die Fährte da aktiv? Eigentlich schon ein paar Minuten. Schießt mir jetzt halt alle wunderschön, einen nach dem anderen mit dem Bogen aus. Das sagt er, das ist gar nicht lang, Mann. Schneller. Sieh mal nach ihr. Nicht. Ich bin auf dem verfickten Rachefeldzug, ihr scheiß arschfickenden Hurensöhne. Ich werd euch alle einen nach dem anderen wegfegen. Einen nach dem anderen. Scheißegal ist. Ich hab's vielleicht gehört. Nix. Los. Scheiß dich, oh, die. Derek! Nagelt sie fest! Und? Ja, dann gehen wir halt wieder. Dann gehen wir halt wieder. Oh, das Ich glaub, sie ist da lang! Scheiße! Mein Gott, Alter, dieses Scheißauto, ey. Weiter so! Alles klar! Irgendwo ist noch jemand. Sau viel Munition kostet die Scheiße. Bist du der letzte Dorftrottel, ja? Ich möcht's hoffen für die. Weißt du was, du kriegst da nicht mehr. Wo ist sie hin? Du kriegst da nicht mehr. Nein, das ist mein letzter Schuss. Die stich ich ab. Sag ich dir, wie's ist. Die stich ich ab. Na, was ist? Wer ist denn dann? Ach, da oben im Fenster. Da kommen wir. Hopp, auf mit dir. Komm. Hallo. Maul halten, du Wichser. Drop einmal ein paar Schuss für Squad, das wär Sach. Oder für Pistolen. Ja. Okay. Okay, mit Handkuss. Wie viel leben denn da jetzt noch? Ist das nur noch das Arschloch im Fenster oben? Pille einsammeln, nicht vergessen, ganz ehrlich, ich hab grad andere Probleme als die Pille. Bann noch zwo. Kumm ich net weit. Ja, nur die Ruhe. Die letzten müssen mer abstechen, weil sonst kostet's uns zu viel Munition. Das ist so blöd, wie das ist. Jetzt noch. Ah, ja. Ein fetten Scheißen, da ich auch nix sehen, da ich nicht, aber. Sei einfach still. Einfach 's Maul halten und ganz leise sterben. Es ist halt eiskalt schon wieder. Oh, ja, Quatsch. Natürlich. Okay, okay. Einmal bitte nachladen. Wer ist jetzt da noch? Ja, die ganze Zeit irgendwo komische Sachen. Hab ich mein Headset schon wieder falsch rum auf? Kann das sein? Auf wen hab ich da grad gezielt? Bei mir und ich möcht jetzt in diese Bude da rein. Kontakt. Jemand gesehen? Ich finde nichts. Ist noch jemand? Noch nichts. Cooler Abschnitt übrigens. Sehr cooler Abschnitt. Ich frag mich bloß, ob die Gegner ein Ende haben oder ob das unendlich sind und die immer wieder nachspawnen und ich irgendwo hin muss. Das frag ich mich. Oh shit. Hab sie erwischt! Hier drin! Okay. Looten mer noch schnell und dann verpissen mer uns. Oh shit, motherfucker! Jetzt bin ich gespannt, ob sie mich da finden. Das möcht ich jetzt ausprobieren. Gleich hier drin! Komm schon! Holy shit, die ziehen mir aus dem Ding raus! Du hast keine Chance. Alter! Fuck! Nein! Nicht schießen, nicht schießen, nicht schießen, nicht schießen, nicht schießen. Holy shit, das war scheiße knapp, Mann. Holy shit, Mann! Kannst du gleich mit zwei drucken, Mädel. Das Gewehr repetiert so langsam, das ist alles bloß keine Nahkampfwaffen, du Vollidiot, Birger. This was a close one. Holy shit, Alter. Ja, Medikit bauen. Ist sogar zwei. Nehmen mer mal lieber zwei. Und eine davon hab ich gar nicht gesehen, die war. Heilige Scheiße. Deswegen, ja, weil ich mit dem Gamepad auch nicht so genau schau wie mit der Maus, weil ich mich da 100-mal schneller drehen kann. Huh! Steppt noch was. Hinten draußen, da herin scheint nix mehr zu sein. Hat jemand eine Spur von ihr? Ich sehe niemanden. Ich hab doch mein Headset schon wieder verkehrt gemacht. Da links ist einer, da rechts ist einer. Ja. Zwei Hansen, oder? Ja, Sprengfalle geraten, meinst, bis ich jetzt da rausfind, was die da für Wege gängen? Kann. Oh, was war? Das gefällt mir gut. Deswegen gefällt mir der Bogen so gut. Aber man muss am Auto-Aim auch ein bissel Zeit lassen. Oh, nein, nicht. Ja. Scheiße, ihr habt sie noch nicht? Hier ist alles sauber. Was ist jetzt mit meinem Bogen? Oh. Jetzt ist da schon wieder so ein Hundsviech. war ein Vollgas, der Wallhack! War keine Absicht. Aber man kann sich an denen natürlich auch alle vorbeischleichen, gell? Könnte man halt auch tun. Das könnte man tun. Man kann aber auch einfach alle umbringen. Vor allem, gefühlt werden Gegner nicht weniger. Also zumindest. Oh, Mist, Hundsviech. Na, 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 na. Geh mal nachsehen. Was gefunden? Alles sauber. Fickte Hundsviech. Sie hat was. Hast du eine Spur? Erwischt! Hier! Hier! Ich hab... Na, spring jetzt bitte auf, ey! Hab ich dich! Alter, was tut denn dieses scheiß Auto-Aim? Ist schlechter, als wenn ich einfach ohne spiel, Mann. Hammer jetzt alle? Hammer jetzt alle da drin in dem Scheißloch? Wie viele Gegner waren denn das jetzt? 20? Jetzt können wir wieder das Looten anfangen. Ich hab kein Mun mehr, ich hab gar nix mehr. Bruder! Puh! Kinder! Deswegen kein Abschluss nicht war, weiß ich auch nicht. Darf mich noch brennend interessieren. Da ist da wieder Gegner. Aber nicht dein Ernst, oder? Ah, Mun, ja, Mun. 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 Und Zeug. Ich bin mir nicht hundertprozentig sicher, wie ich die Sprengfallen am besten nutz, weil ich ja nicht weiß, wo die Gegner. Gut, ich kann's natürlich hinlocken. Aber bringt's es, eine Sprengfalle für einen Gegner? Da haben mir die Materialien zu schad, sag ich dir, wie es ist. Da haben wir jetzt da heraus noch einmal irgendwo irgendjemanden umgebracht, der irgendwie Loot droppt hat. Das war mal eine angenehme Geschichte. Aber offensichtlich, oh, da, doch, da haben wir was, da was blitzt, ne? Ich glaub, das Game möcht, dass du Schleichi, Schleichi machst. Das kann auch gut möglich sein, ja. Also ich glaube auch, dass da jetzt die schlauere Wahl gewesen wäre, dass wir uns komplett durchschleichen. Und da eigentlich gar keinen umbringen. Die Frage ist, ob man sich in dem groß healen und verstecken kann. Problem ist dann, die scheiß Hund. Du kannst die, wenn die einmal haben, dann musst du kämpfen. Und die laufen da ja noch. Toll. Schauen wir uns hier mal um. Tolle Geschichte. Wieso ist denn da schon wieder ein Hund? Scheiß Schule und dem TV-Sender. Wir werden angegriffen. Ich glaube, das kommt von da hinten. Wieso? Jetzt haben wir. Jetzt bin ich da, erst jetzt haben wir ein Problem. Jetzt haben wir ein Problem. Jetzt haben wir ein Problem. Jetzt müssen wir weitermachen. Eventuell ist das aber auch Absicht. Räuchert sie aus! Los, los, los! Alter, was jetzt? Erledige sie! Okay. Jetzt, Mann, ich riech einen Topf. Ich rieche. Hilfe! Fuck off! Okay. Ich weiß nicht, ob das so gehört oder nicht, aber ich glaub schon. Move! Move! Ain't nobody got time for that. Tommy! Wenn ma da jetzt ohne Topf ausgeht, Tommy, bitte. Was zur Hölle machst du hier? Dachtest du etwa, ich lass dich hängen? Das fallt auf halbem Weg ein, während das die 25 Leut killt, du Arschloch! In Sicherheit. Sie ist nur krank. Was hat sie? Nichts Schlimmes. Verteilen! Sie ist da lang! Scheiße, das sind echt viele. Hey, bist du stark verletzt? Wird schon wieder. Deine Freunde haben mich überrascht. Ganz ohne Vorwarnung. Sag mir, dass du nicht allein bist. Reg dich später auf. Du bist so ein Idiot, das weißt du schon, oder? Ja. Okay. Siehst du den Truck? Das ist dein Plan? Wir müssen hier wegkommen. Okay. Bereit? Ja. Hey, bitte sei vorsichtig. Okay. Ihr wisst, was das heißt. An dieser Stelle. Nächsten Montag. Ich hätt jetzt eigentlich gehofft, dass ma en Tommy haben, dabei ist der Kinhessensepp. Ich war übrigens net am Klo, ich hab mir von der Seite aus die Cutscene angeschaut. Nix Pipi-Pause. Guter Abschnitt. Und der Schluss war schon so gewollt, dass du so davonlaufen musst. Da, wenn ich jetzt wieder das Kämpfen angefangen hätt, dann war ich wieder gefickt worden. Ja, ja, nix da. Überspeichern? Na, sicherlich. Überschreiben, meine sehr verehrten Damen und Herren. Wunderschön. Wonach suchen wir überhaupt? Wonach suchen wir überhaupt? Das werden wir herausfinden. Und zwar beim nächsten Mal. Das ist übrigens der Kindsvater von unserer Freundin. Ich hab ihren Namen vergessen. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir haben ein Zückerchen an Spiel vor uns. Es ist zauberhaft. Und das werden wir nicht mit Gewalt, mit aller Gewalt durchprügeln, dass es so schnell wie möglich vorbei ist. Wir werden es genießen. Beim nächsten Mal ein bissel mehr sneaken. Das hat uns jetzt extrem, das hat uns alle unsere Pfeile, alle unsere Gewehrschuss, alle unsere Pistolenschuss, alle, wir haben keine Munition mehr. Wir haben nichts mehr. Fucking nothing. Wir spielen das nächste Mal am nächsten Montag um 20 Uhr, selbstverständlich, zur Primetime. Wir sehen uns diese Woche aber auch noch einmal, und zwar am Freitag um 20 Uhr. Und zwar mit The Day Before. Was das dann für eine Scheiße wird, oder vielleicht wird's ja gut, hey, um Gottes Willen, ich lass mich ja gern. Birger der Aim, Aim, Aim Shago, Aim Shago. Kartoffel Aim Shago. Wir schauen, wir schauen uns am Freitag The Day Before an. Das wird sowas wie DayZ. Es ist ein MMO, eine Mischung aus The Division und DayZ und so weiter und so fort. Das kann ganz furchtbar schlimmer Scheißdreck sein. Kann aber auch gut sein. Hey, lass mich auch gern vom Gegenteil überzeugen. Wer weiß, ja noch kriegen wir noch ein gutes Spiel geschissen. Wer weiß das schon. Und dann The Bug Before wird das. Wir werden sehen. Ich bin auch sehr skeptisch. Ich warne euch, wer sich das, es kommt morgen auf die Nacht nämlich schon raus, ich warne euch, wer sich das kauft, der ist raus. Ganz einfach, für sowas habt's mich. Oder Leut wie mich, die sich das vorab kaufen können und euch dann anspielen können und sagen können, ja, kann man vielleicht mal reinschauen oder hat vielleicht irgendwann mal Potenzial, aber jetzt noch nicht. Und ansonsten ist alles andere Schwachsinn. Ansonsten weiß ich nicht, was ich zum heutigen Tag sagen soll. Einen Zitronenbaum hab ich übersehen. Merci für dein Zwickel. Kleiner Pro-Tipp: Wenn die dich entdeckt haben, dann Sprengfalle auf die aktuelle Position, da sie auf die Position zugehen. Gleiches gilt für die Hunde, da sie deiner Fährte nachlaufen. Das ist richtig, aber erstens löst die Sprengfalle dann nochmal Alarm aus und zweitens ist mir die Sprengfalle für einen Gegner zu billig, also zu teuer zum Craften, muss ich ganz ehrlich sagen. Wobei die Sprengfalle, glaub ich, eigene Crafting-Materialien nur für die Sprengfalle hat. Oder? Was brauchen wir für die Sprengfalle? Ich glaub, Klebeband und noch irgendwas. Aber Klebeband brauch ich auch für Pfeile. Und Pfeile sind mir da wichtiger als die Sprengfalle, sag ich dir, was ist. Ich hoffe dennoch sehr, Sie hatten Spaß. Ein Oachkatzl hab ich auch gesehen. Merci für den Zwickel. Schau her mal, der Birgulas. Ja, manchmal triff ich gut, manchmal nicht. Ich komm mit dem Auto-Aim nicht ganz klar. Ich wen anvisier, dann macht er so und dann ist das Ding immer automatisch neben dem Gegner. Und ich kann nicht abschätzen, manchmal ist links daneben, manchmal rechts daneben. Und das dauert mir zu lang zum Anaimen. Ich sag das jetzt, wie es ist, mit der scheiß Maus brauch ich da 0,2 Sekunden, dann bin ich zumindest mindestens auf dem Torso. Kann schießen und kann einen Gegner staggern, dass er mir nicht zurückschießen kann. Wer das jetzt nicht weiß, aber gescheit daherredet, dein Kack-Aim, der soll einfach das Maul halten, was soll das? Die Sprengfalle ist für die neuen Mutanten ganz gut, mein ich. Ja, wir werden sehen, was noch für neue Gegnertypen kommen. Also die Sprengfalle wird mit Sicherheit nicht zu unterschätzen. So ist das auch nicht. Und grad deswegen möcht ich es nicht für eigentlich ziemlich einfache Gegner wie Hunde und diese 0815-Typen ohne Rüstung und so weiter auswerfen. Für einen. Da spreng ich lieber so einen fetten Shambler oder weiß der Teufel, was noch kommt, Bloater und so weiter in die Luft. Probier's einmal ohne Zielhilfe. Ich möcht ja zumindest, mir tät ja schon gelangen, wenn der einfach nur auf dem Torso. Wenn er ansnappt wie in Dark Souls. Ich druck einen Knopf, er snappt an und dann muss ich halt natürlich, kann ich selber noch Richtung Kopf aimen, was ich manchmal tue. Oder ich schieß halt einfach in den Torso, damit ich ihn staggern kann. Und mehr geht's mir oft auch gar nicht. Dann schieß ich halt nur zwei Kugeln nach, dann brauch ich halt für den Gegner drei. Mit dem Gamepad wirst mir nicht nur Headshots machen sehen. Yeah, it is what it is, dafür bin ich schlecht mit dem Gamepad. Das ist halt so. Weil, Mano, merci für den Euro, hab ich auch schon lange nicht mehr gelesen. Der Chef, du hast mich vorher schon übersehen, deswegen frage ich jetzt nochmal, das tut mir unfassbar leid, von wann, es ist halt auch so zugegangen, was war denn das heute wieder? Keine Ahnung. Deswegen frage ich jetzt nochmal, was hat's eigentlich mit Popomann auf sich, das du zum Beispiel am Anfang des Streams zum Timmy sagst? Wie auch immer, ich find's lustig und deswegen halt hat mein Hund Popomann als Spitzname. Da hat's damit auf sich, dass Leute schon das Donaten anfangen, bevor ich überhaupt Hallo gesagt hab. Und jeder, der das tut, ist automatisch ein Popomann. Das hat's damit auf sich. Das ist eigentlich alles. Weil, Mano, merci dir. Wolner Luke, der Rückblick zur Zeit mit dem Joel gehört noch gewürdigt, meine Augen haben leicht geschwitzt. Du, meine haben auch ein wenig geschwitzt. Ich sag das, wie es ist. In der Mondkapsel drin haben leicht geschwitzt. Hat ein wenig angeschwitzt. Geil, wie viel? Sag mal, die Szene mit dem Joel, hat das etwas Persönliches oder bild ich mir das ein? Ich glaub, ich weiß, auf was du anspielst. Ja, ja, kann durchaus möglich sein. Bloß, dass ich glaub, ich kein Mädel bin. Ja, glaub ich, für mehr sie dir. Heut Nachschau-Squad, zahlt sich aus, Birger. Oh, Mister René, zahlt sich auf alle Fälle aus. Ich hab nur Bobber. Ab jetzt heißt er, ja, guter Punkt, gut, Dante. Ab jetzt heißt er nicht mehr Popomann, sondern Bobbermann. Bobbermann. Hashtag Bobbermann. Ab in den Chat. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich hoffe, Sie haben gestern mein GTA 6. Ich hab gestern, das tät mich noch interessieren. Hey, noch nicht abhauen, noch nicht alle abhauen. Ich brauch eine Umfrage, Kinder. Ich brauch eine Umfrage. Hat jeder gestern meine Analyse zum GTA 6 Trailer gesehen? Hat das jeder gesehen? Von euch? Wenn nicht, ab dafür. Aber die viel wichtigere Frage ist, Phase 1, was können jetzt erst einmal YouTube Control Panel? Kann ich da eine Umfrage starten? Streaming-Software verbunden, Aufrufe knappe 3000, das ist eigentlich wie immer. Zuschauer sind wir noch 680, da steht 723, jetzt wäre ein guter Zeitpunkt, Anzeigen einzufügen. Ja, das ist also alles, was das Dock kann, dann kann man das Dock auch schon wieder am Arsch lecken. So, jetzt pass auf, Umfrage starten. Ich rechtfertige mich nicht schon wieder vorher, ich frage jetzt einfach blind in den Haufen hinein, weil mich natürlich auch interessiert, was ihr euch denkt, was das dann werden soll. Ja, ist ja klar. Habt's ihr Bock auf mehr so kurze, ich nenn's jetzt einfach, ich hasse dieses Wort, aber damit jeder weiß, was gemeint ist, Reaction Streams, aus denen danach ein halbwegs, oder sagen wir's so, ein Video wird, das eine halbwegs brauchbare, ja, das muss ich dann so erklären, weil's nicht in die Frage reinpasst. Ja oder nein? Los. Und was ich im Detail damit meine, erklär ich dann. Erst einmal, was ihr meint, was das werden soll. Danach einfach abstimmen, bevor ich euch irgendwie beeinflusse oder sonst irgendwas. Im Prinzip ist ein Kruzifix auch nichts anderes wie ein Reaction-Video, wenn man's einmal genau nimmt. Da hat sich auch keiner beschwert. Timmy Boy! Ich hab meinen Namen gehört. Was ist das Gute an Regen? Vorwärts lässt er Baumwolle wachsen und rückwärts pflückt. Timmy, der kam unerwartet. Was ist denn jetzt passiert? Der kam unerwartet. Hemi Boy, merci für den Euro. Made my day. Schon wieder nur weiß. Mehr Birger, mehr gut. Also, wie funktioniert so eine Umfrage? Die ist bei euch im Chat da herum, rechts neben dem Video oder unter dem Video, je nachdem, wo ihr schaut, am Handy, bla bla bla. Kannst du abstimmen, findest du es gut, findest du es schlecht. Wir haben 142 Stimmen bei 700 Zuschauern. Leute, da geht mehr. Da geht mehr, ich hätt gern die Meinung von allen. Oder von zumindest vielen. Und nicht bloß von einem Zehntel. Oder einem Achtel. Kann nicht abstimmen, schon wieder nur weiße Antworten. Alles weiß. Was ist denn das für eine Behinderung? Aber 150 Stimmen, lasst einmal in den Stream rein. F5. Auf dem PC F5, am Handy einfach nur mal runterziehen, damit, also beim Google Phone muss man das einfach runterziehen, was weiß ich, bis ihr aktualisiert. Kann ich nicht lesen, alles weiß, jetzt hab ich vor lauter Weiß auf Nein gedruckt. Kruzifix. Was ist denn das für ein Scheiß? Das haben wir letztes Mal schon gehabt, gell? Liegt aber nicht an mir, keine Ahnung, hat YouTube wieder irgendwas aufgehackt. Keine Ahnung, am PC geht's. Jetzt muss ich selber mal schnell am Handy schauen. Jetzt muss ich selber mal schnell am Handy schauen. Moment. Das würde mich jetzt interessieren. Ich benutze die YouTube-App, gehe ich schwer davon aus. Geräte verbinden, ne. Ich sehe gerade da gar keine Umfrage. Auch gut, super, Spitzenklasse. Ja, mal eine. Diese Live-Veranstaltung, 6. Dezember, 20 Uhr. Alt F4, ich sehe einen Chat, ich sehe die Umfrage gar nicht. Was ist denn das wieder für eine Behinderung, Alter? Sag, machen wir schnell ein Video vom Helden auf, dann gehen wir zurück aus und dann gehen wir da rein, dann sehe ich mich selber, okay, ich sehe aber keine Umfrage. Ich sehe einfach gar keine Umfrage. Der Tafik schreibt auch alles weiß. Vielleicht, jetzt probieren wir's nochmal. Mittlerweile haben wir 200 Abstimmungen. Opa! Ein Obolus für den Fährmann, für die heutige Unterhaltung. Du hast halt genug Obolus da lassen, Alter. Es reicht jetzt. Bussi aufs Nussi, Dankeschön. Chat geht, aber Umfrage nicht. Ich seh bei mir im Chat einfach gar keine Umfrage. Ich weiß nicht, was die Scheiße ist. Ja, mein Gott, YouTube ohne Scheiß. Ihr kriegt ja nichts auf die Reihe. Aber die, die abstimmen können, es sind übrigens mit 200 Stimmen haben wir 91 % Ja. Und ich hab jetzt schon einen gelesen, der geschrieben hat, ich hab aus Versehen auf Nein gedrückt. Dann haben wir die Umfrage beenden, jetzt probieren wir was. Achtung, Umfrage ist beendet. Wir starten nochmal eine Umfrage. Mehr so kurze Reaction-Streams. Ja, freilich. Na, bitte nicht. Ich gebe jetzt mal selber Antwort rein. Vielleicht geht's dann. Umfrage starten. So, Chat reloaded. Da herum erscheint's wieder. Jetzt, oh ja, also dort gestanden. Jetzt schauen wir mal, ob's jetzt funktioniert. Wir haben 20 Stimmen. Ich find ein bisschen schade, dass das nicht aufklappt bleibt da herin. Kann ich das eigentlich irgendwie aufklappt lassen? Warte mal, interagieren? Ja, tatsächlich. Seht ihr das dann? Oh, tatsächlich. Ich kann damit interagieren. Bleibt das dann auch offen? Ist aber wieder weiß. 124 Stimmen feilschreiben, wieder alles weiß bei mir. Was ist denn das für eine Behinderung? Für was hab ich denn dann das super tolle Abstimmungstool, wenn's einfach nur liegt am Dark Mode? Habt ihr einen Dark Mode da? Das, glaub ich, liegt, es kann vielleicht durchaus sein, dass das am Dark Mode liegt. Das ist ein guter Punkt. Das ist ein guter Punkt. Aber ich sag jetzt mal so, wir haben wieder 160 Stimmen und gut, das ist wieder das ähnliches Ergebnis. 95 % sagen ja. Das bedeutet mir sehr viel, das ist euch hoffentlich schon klar. Weil, und ihr wisst es, ich hab jahrelang drüber geschimpft und ich sag auch weiterhin, es ist easy Content. Das ist nicht der Grund, warum ich's mach. Es ist mir scheißegal, ich kann's einfach bleiben lassen. Es hat Spaß gemacht. Es macht Spaß, sich über Dinge, die mich vor allem auch interessieren, ich werd nicht jeden Rotz hinreacten, Hauptsach Content, bla. Ja, um das geht's nicht, sondern es macht Spaß. Und ich hab einige Male Lob gekriegt in die Kommentare, das war tipptopp Reaction, bla bla bla. Ihr seid's da besser drin wie ich, Reactions schau ich mir nicht an. Wobei eigentlich schon, aber von Amerikanern. Ich konsumiere das auch selbst viel. Darum hab ich mittlerweile langsam kein Problem mehr. Wenn es Dinge gibt, zu denen ich glaub, etwas sagen zu können, die mich selber interessieren, die zum Kanal passen. Wir werden jetzt nicht auf einmal, weiß ich nicht, zu, ich weiß nicht, was nicht einerpasst, reacten, sondern, und es wird eventuell, es wird halt einfach ein Live-Kruzifix oder ein Warleck. Es ist entweder gut oder schlecht. Und ich tät das gern kurz halten, dass danach dann ohne viel Schnittaufwand et cetera ein Video wird. So wie das gestern bei GTA, aber das war fast schon wieder ein bisschen zu lang. Ein Video mit einer Halbstundenlänge ist einfach utopisch. Außerdem kann man von dem Gesabbel rundrum, da muss ich vielleicht auch erst ein bissel reinekommen, ich red halt gern viel, ich mein, die meisten wissen's. Da kann man auch viel Geschwurbel um den GTA-Trailer davor, danach kann man weglassen, dann dauert das Video bloß noch 20, 25 Minuten. Da muss ich vielleicht ein bissel besser reinkommen, keine Ahnung. Der Raven schreibt grad, die Umfrage im Querformat funktioniert. Mir ist am allerwichtigsten, dass ihr wisst, was das werden soll. Ich hab zum Beispiel noch einen Fallout-Serientrailer. Zu solchen Geschichten. Spieletrailer, kontroverse Themen. Keine Videos, die 10 Minuten dauern und länger. Ihr wisst's, ich hab gestern aus einem 1,5-Minuten-Trailer ein 30-Minuten-Video gemacht. Wenn wir mir unser 10-Minuten-Video anschauen, das ich auseinandernehmen soll, dann sitzen wir da 4 Stunden. Das soll's nicht werden. Kann's aber auch mal werden, warum nicht? Ich hab jetzt ganz konkret, das hat mir gestern einfach super gut taugt. Und dann hat gestern schon jemand in den Chat reingeschrieben, so von wegen, ah, wir könnten unseren Fallout-Trailer noch anschauen. Ich hab zum Beispiel gar nicht gewusst, dass da der Trailer schon da ist. Ich hab ihn auch noch nicht gesehen. Das ist halt auch ganz wichtig, ich schau mir die Sachen dann mit euch und nicht vorher schon selber. Das ist ja völlig behindert. Sind so betrachtet die Urlaubsstreams auch Reaction-Streams? Eigentlich ja schon. Ja. Im Prinzip ist alles ein Reaction-Stream. Ich spiel ein Computerspiel und eigentlich schaut ihr zu, ein bissel wegen dem Computerspiel und ein bissel wegen meine Reaktionen. Es ist alles ein Reaction-Stream, ich mag da nimmer drüber schmatzen. Ich kann mich auch mal irren. Ja? Außerdem glaube ich, ich hab in meiner Vergangenheit viel genug OG-Content created, dass ich mir erlauben darf, ich mach so viel scheiß Reactions, wie ich will. Wer sich da dann drüber aufregt, interessiert mich nicht. Ich hab Spaß dran. That's it. Und ja, ich geb trotzdem offen und ehrlich zu, es ist easy Content. Natürlich ist easy Content. Deswegen macht's auch jeder. Bloß sie sagen es nicht. Es ist nicht recht viel dabei, da wird dann ein interessantes Video draus. Ja, easy. Das ist eine ganz andere Hausnummer an Aufwand, die hinter einem 10 Minuten Kruzifix, 20 Minuten Diablo-Kruzifix steckt. Da sitz ich 2 Wochen. Und so weiter. Sozusagen ein Kurzreview, ja. Je nachdem, wie viel das halt hergibt. Ich weiß jetzt nicht, wie lang der Fallout-Trailer ist. 3 Minuten. Dann ist die Frage, wie wir da herangehen, da müssen wir vielleicht ein bissel hineinwachsen. Auch ich muss ein bissel hineinwachsen, nicht zu jedem Scheiß eine Viertelstunde lang umeinander philosophieren. Mich interessiert dabei eure Meinung, vielleicht interessiert euch dabei meine Meinung und so weiter und so fort. Es kann theoretisch auch alles sein. Alles, was mich irgendwie anspricht und triggert oder was ich gut find, kann hier rein. Find ich. Und wenn's ihr drauf Bock habt, auch an den Nachschau-Squad, bitte in die Kommentare, lasset mich wissen. Ich tät auch gern unterm GTA-Video was lesen, was war schlecht, was war gut, was nervt, was, keine Ahnung. Und ich kenn mich da selber. Wenn der Creator alle 2 Sekunden auf Pause in dem Video drückt, das er sich anschaut, drückt, dann krieg ich's Kotzen. Darum hätte ich mir das so überlegt, wir schauen uns erst ohne Unterbrechung die Videos an. Das ist natürlich ein bissel fragwürdig, weil wenn dann derjenige, dem das Video gehört, diese Reaction anschaut und dann sagt, okay, der sitzt bloß da und schaut dumm und sagt alle 30 Sekunden einmal einen Satz, dann denkt er sich, ja, ein bissel behindert. Und wenn wir das dann durch haben, zurücklaufen lassen und dann Stickerl für Stickerl die Videos, die Themen et cetera auseinandernehmen. Weil irgendwo muss ich auf Pause drücken, weil es gibt eigentlich, ich glaub, zum GTA-Trailer kann ich nochmal eine Stunde machen. Sag ich dir, wie es ist. Wenn wir uns jede Szene wirklich im Detail anschauen, was da irgendwo in die Regale steht, wer da irgendwo im Hintergrund auf der Straße steht, was im Hintergrund auf die Straßen, auf die Schildl steht, et cetera, et cetera. Und es soll nicht oft, es kommt nicht nur noch sowas, ja? Nicht erschrecken, oh Gott, jetzt machen wir bloß noch sowas. Nein, überhaupt nicht. Zwischendrin halt. Zwischendrin. Es weiterhin bleibt alles, wie es ist. Montagsstream, Mickerstream, ab und zu Freitagsstream, Gaming, wie wir das gehabt haben, wie wir eh schon drüber geredet haben, so wird's auch weitergehen. Und dazwischen, Dienstag, Donnerstag, Freitagnachmittag, Wochenende Nachmittag, irgendwann kurze Ankündigung im Discord, hey, pass auf, ich hab da was gefunden, da werden wir uns drüber unterhalten müssen. Und dann schauen wir uns das Video, ich zeig das, wir unterhalten uns drüber, ich geb meine Meinung ab, ich schau mal, ob ich was dazu sagen kann. Und zu Fallout, glaub ich, kann ich was sagen, nach wahrscheinlich über 1000 Stunden Spielzeit in Fallout 3, 4 und 76. Wobei natürlich die meiste Spielzeit in 3 und 4 steckt, weil 76 war unspielbare Scheiße. Und da ich auch sehr filminteressiert und, ja, serieninteressiert jetzt nicht so ganz, aber eher filminteressiert bin, glaub ich, kann ich da durchaus etwas dazu sagen. Ich kenn jetzt da net jeden Regisseur auswendig et cetera und so weiter. Ich bin kein Film- und Serienkritiker, das muss ich auch gar net, aber ich bin Konsument von Filmen, von vielen Filmen. Ich hab viel gesehen, ich hab eigentlich alles gesehen, was man sehen muss, dass ich mir da durchaus eine Meinung erlauben darf. Ne? Der Paul fragt mich: Was arbeitest du eigentlich hauptberuflich? Ich bin ganz normal angestellt, aber nur noch halbtags. Und wer jetzt sagt, aha, der feine Herr ist nur noch halbtags angestellt, weil er mit YouTube so viel verdient. Das hab ich schon lang vor YouTube da, weil ich net einseh, dass ich mei dreiviertel die Lebenszeit in einem Scheißbüro verbring. Ich bin Mediengestalter. Wie Jurassic Park. Was? Find ich gut, ganz ehrlich, never touch a running system, Bobdo. Also ja, natürlich, heißt das jetzt, Bodo, heißt das never touch a running system? Heißt das jetzt, nein, mach das net? Dazwischen die Sachen einmal ab und zu, zweimal im Monat. Zweimal im Monat, maximal, wenn's grad viel gibt, einmal in der Woch. Zusätzlich so eine halbe Stunde, 20 Minuten, Thema angeschaut, drüber geredet, fertig. Also das mit dem Review. Wie Jurassic Park. Also das mit dem Review. Varia Dragon, da weiß ich jetzt gar nicht, was man sagen will. Der Lorenz schreibt: Das heißt, wenn ich mal ein Medium gestaltet haben muss, wende ich mich vertrauensvoll an den Meister. Ja, nicht ganz. Brauchst du keine seine Meinung net, Viva la Movie, sondern die brauch ich net, weil der alles feiert, was net betreibt. Der findet nix schlecht. Der findet sogar She-Hulk gut. Kann ich net ernst nehmen, den Typen. Indie-Games, net so deins, oder? Doch, eigentlich voll, wenn du meine Perle aussuchst, warum nicht, Herr Pombener? Geil, nach der Reaction und Wertung brauchen wir ein Siegel von dir. Birger-Audit. Wer weiß, was sich da ergibt. Was da wieder draus entsteht. Also, das haben wir noch nie gemacht so. Ab und zu einfach mal was Neues ausprobieren. Einfach schauen, was passiert, wie reagiert's ihr, wie reagieren die Leute, wie macht's mir Spaß. Mir macht's nämlich gewaltig Spaß. Ich mag das einfach, über so Sachen reden und so weiter. Meiwa! Merci wieder für den. Apropos Filme, hast du schon mal Terrifier 1 und 2 gesehen? Da haben wir im Podcast drüber gesprochen. Ich hab noch nicht fertig geschaut. Terrifier 1 hab ich ausgelassen, der ist auf Amazon Prime geschnitten. Terrifier 2 ist nicht geschnitten, da hab ich angefangen, der ist ziemlich asozial, ich hab ihn aber noch nicht fertig geschaut. Herr Geilbiffi, Birger, einen schönen Nikolaus, Brüderchen, flauschig bleiben, gell? Und Hackman für die Reaction, go! Herr Geilbiffi, merci. She-Hulk war super, aber das checken die meisten nicht, die nicht Comic-Fans sind. Ganz ehrlich, She-Hulk war der absolut letzte Scheiß. Alles, was ich da davon gesehen hab, lauft's mir eiskalt am Bugel abi. Für absolute Hardcore-Comic-Fans, ja. Aber 98 Prozent, die Marvel-Serien schauen und in die Marvel-Kinofilme gehen, sind keine Comic-Fans. Und darum, it is what it is. Und die letzten 10, 5, ich hab gestern mit einem Spezi mal drüber geredet, über die letzten Marvel-Filme. Da ist der Kani, ist absoluter Marvel-Fan, weil mit dem brauchst du da nicht darüber sprechen, weil der findet jeden Scheißdreck gut. Der findet wahrscheinlich Black Widow gut, der findet den neuen Thor gut, der findet alles. Ganz ehrlich, das ist der absolut unterste Scheißdreck und ich bin unfassbar froh, dass Disney und Marvel mit den Marvels grad so richtig aufs Maul fallt. Vielleicht gspannen sie's dann, dass diese unterirdische Drecksscheiße keine Sau mehr sehen will. Dankeschön. So. Die letzten beiden guten Filme nach Endgame waren No Way Home und der dritte Guardians of the Galaxy. Und der auch bloß, weil ich absoluter Rocket-Fanboy bin. Ansonsten ist auch schon wieder sehr stark so mit auf die Träne gedrückt und so, da könnte man schon Kritik üben. Aber Guardians sind halt einfach cool und deswegen, ja. Hardcore-Fans sind halt leicht verblendet. Kommt auch dazu, ja, deswegen sagen einige, dass No Way Home nicht so geil ist. Ich bin absoluter Spider-Man-Fanboy. Ich sag, alle Spider-Man-Filme sind gut. Und der beste ist mit Abstand der animierte. Marvel, gute Filme, Deadpool, das stimmt. Abwarten, bis der dritte kommt und was uns da für ein Woke-Bullshit erwartet. Wir werden sehen, wie gut Deadpool 3 wird. Doctor Strange 2 fand ich auch noch geil. Boah, leck, Alter, da ist es mir eiskalt über den Bugel gelaufen. Doctor Strange, the Madness, Multiverse Madness, Madness of Multiverse, Multiverse of Madness, so hat er geheißen. Ja, ist das eine unterirdische, schlechte Drecksscheiße. Tut mir wirklich, also um Gottes willen, wer die Filme noch genießen kann, müsst nicht auf mich hören. Das ist eine unterirdische Drecksscheiße, ich kann es mir nicht geben. Absolut Fremdscham, 1000 Level, 5 Millionen. Ich fand schon en Zweier vom Deadpool schon so lala. Der Einser ist Welten besser wie der Zweier. Zweier ist auch noch cooler. Da ist halt wieder das typische Phänomen von, da wird immer alles übertrieben. Das ist dasselbe wie ein Captain Jack Sparrow in Teil 1. Ist ein absoluter Geniestreich. Es hat in Teil 2 und Teil 3, ich war live dabei, damals, ne? Bin so alt. Damals hat man schon über Teil 2 und 3 geschimpft, wie, oh Gott, wie schlecht und keine Ahnung, der Johnny Depp kann keinen einzigen normalen Namen mehr sagen, der macht bloß noch Blödsinn, keine Ahnung. Da hat man sich schon aufgeregt. Ja, ja, aber dann kam Fluch der Karibik 4 und 5. Und dann ist einem erst einmal so richtig bewusst worden, wie gut Fluch der Karibik 1 bis 3 eigentlich ist oder war. Lauter solche Dinge. Ja, aber im Allgemeinen, it is what it is. Aber ihr seht schon, ich glaub, da können wir uns gut drüber unterhalten. Ich hab übrigens auch, und unglaublich, unglaublich wichtig, wenn ich mal auf solche Sachen rumtrampel und vor allem auch auf Kommentare bei euch reagiere, nehmt's das nicht persönlich. Ich greife euch da nicht persönlich an. Ja? Ich sag, es ist einfach meine Meinung ist, dieser Film ist absoluter Schrott und fertig. Wer ihn genießen kann, hey, ich tät gern alle meine 5000 Filme, die ich gesehen hab, tät ich gern drei Viertel davon wieder streichen, damit ich nicht schon so viel gesehen hab, vielleicht tät ich's dann auch gut finden. Wieder. Keine Ahnung. Wir werden sehen. So, Kinder, jetzt ist 20 vor 11, jetzt schleichen wir uns. Ich bedanke mich vielmals fürs Zusehen. Die Abstimmung ist doch relativ eindeutig. 235 Stimmen, bei den meisten ist es einfach weiß, ich weiß nicht warum. Wir beenden die Umfrage. 95 Prozent sagen, ja, freilich. Dann werden wir das mal tun. Ich schau mal, wann ich nächste Woch ein Fallout Reaction unterbring oder übernächste Woch. Das machen wir einfach spontan, ohne Zeitdruck, wann wir Bock und Zeit haben. Wir sehen wir uns am Freitag um 20 Uhr mit The Day Before. Wer sich das vorab kauft, dann seid selber schuld, wer das morgen schon wieder nicht erwarten kann. Gleiche für Sepp, merci für den Zwickel. Damals haben wir Fluch der Karibik in der Berufsschule angeschaut, es war der Oberhit. Vermisst die Zeit so hart, das stimmt. Stimmt, ja. Fluch der Karibik 1 ist einer der besten Filme jemals. Change my mind. So! Und jetzt schleichet euch davon. Ich weiß nicht, was das heut zu tun hat mit den ganzen Donations. Kuss auf die Nuss. Vielen, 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 vielen tausend Dank. Right from the bottom of my miau miau. Und dann tät ich sagen, Triple F für die Moderatoren. Danke für die ganzen neuen Mitgliedschaften, da waren nicht einige dabei. Danke an die ganzen Resubs und an die alten Mitgliedschaften. Welcome to the Squad des Todes. Sehen wir uns am Freitag. Jahresmerch nicht vergessen. Wer den schon wieder vergisst, ist sowieso raus. Ich hab heut den schwarz-weißen noch. Den gibt's auch in Farbe und bunt. In Poster und in Pulli und in Kissen. Auf Tassen gibt's ihn leider nimmer, weil er da nicht gedruckt werden kann, hab ich mitgekriegt. Na, it is what it is. So, it hurts from the bottom of my miau miau. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Like nicht vergessen, Abo nicht vergessen und jetzt verpisst euch. Krieg en Vogel. Oh, ich hab mir einen neuen Button gemacht. Den müssen wir jetzt testen. Damit ich da nicht jetzt mal wieder umschalten muss, kann ich da jetzt halt auf Stream beenden drücken und ich hoff, das funktioniert. Wenn nicht, dann wird's unfassbar peinlich, weil ich einfach 20 Sekunden in die Kamera starren werde und schauen werde wie ein Vollidiot und mir denken so, hä? Okay. Bis Freitag, 20 Uhr, wenn er kommt, ist er Bobermann. Habe!